So, jetzt drücken wir einfach mal ein bisschen früher drauf, weil ich irgendwie das Gefühl habe, dass irgendwas stimmt mit meinem Internet nicht. Irgendwas ist komisch. Irgendwas ist komisch. Entweder spackt YouTube umeinander oder mein Internetkasten spackt umeinander. Ich glaube, dass jetzt schon zum 35. Mal Chatverbindung unterbrochen worden ist und keine Ahnung, was zerbrochen worden ist und keine Ahnung, was irgendwas ist hier. Irgendwas ist kaputt, Alter. Das Internet scheint zu funktionieren. Und irgendwas ist halt. Irgendwas stimmt mit YouTube nicht, irgendwas stimmt. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Machen wir den hier. Ha! Hallo, hallo. Verbindung wieder erfolgreich. Sollen wir uns die Scheiße antun? Schauen wir uns die ersten 10 Minuten einmal an. Schauen wir schon wieder komplett. War kurz weg, oder? Aber ich habe auch. Ich weiß nicht, was das ist. Ich habe keine. Jetzt bei so Wacht. Gehen wir mal in die Fritzbox hinein. Grüß Gott beieinander erst einmal. So, Ruhe bewahren. Irgendwas spackt umeinander wie Scheiße. Und ich weiß nicht, ob es mein Internet ist. Oder. Ich brauche keine Wohlereignisse da. Sind das direkte Internetabbrüche oder ist es die ganze Zeit schon? Nein, ist eigentlich nicht. Irgendwann muss YouTube sein, es gibt's nicht. Timmyboy, kriegst du dir daheim? Ich weiß nicht, was da heute los ist. Irgendwas ist broken. Vielleicht haben wir einen Shadowban gefangen. Aus irgendeinem Grund. Was ist da los ist. Timmyboy, merci dir. YouTube macht Bürgersachen, nichts macht YouTube. Bei mir von, nee, Schluss. Sofort auf der Stelle auf, wenn ich kann euch heute nämlich nicht versprechen, ob dieser Stream stattfinden wird. Chef maximale Zerpimmelung. Herr Bayer, merci, Schluss! Und am Freitag schon gleich 3 Minuten. Ich bin zu meiner Belustigung da, nicht zu einer. 1 Time mehr als ein 5er Servus-Chef maximal Zerpimmelung. Merci dir. Mein Mike Sepp. Hier nimm's, unser Leis, Internet, Leertaste, Ladebalken, ja, ich sehe ja nur Ladebalken. Nein, chillen, Ruhe, sofort aufhören, sofort Schluss. Kruzifix. Ruhe! Nein, Maike, merci, Rest, merci, ist auch Schluss, auf der Stelle. Jetzt schauen wir beobachten wir das jetzt erst einmal, jetzt haben wir wie lange online? 3 Minuten. Knappe 3 Minuten, okay. Einmal ist schon abgehakt. Das wird noch öfter ein paar Mal passiert. Also folgendes einmal an alle. Wobei auch verdächtig wenig Leute da sind. Irgendwas stimmt nicht. Irgendetwas stimmt nicht. Völlig wurscht. Was tun wir da jetzt? Spielen wir es einfach runter. Was sein? Hilft nicht. Jetzt müssen wir fertig werden irgendwie. Was hast du eigentlich für einen Upload? Würde mich mal interessieren. 40. 250 down, 40 up. Haben so hätte ich eigentlich 50, glaube ich, ab, aber 40 gingen durch. Dann gehen wir wieder halt. Tschüss dann! Nein, aber ich mag doch den Keks. Chill die Kniescheibe, alles mit der Ruhe. Spulen, mit die Spätschicht umbringen. Das machen wir einfach mit 200 Zimmer. Das ist mir scheißegal, wenn wir bloß 8 herin sitzen. Stau die Schluss jetzt. Auf an geilen Stream. Da die auspfui. Und Rest auch pfui. Merci. Simon, merci. Schluss. Nebenbei alte Spätzlewirtschaft folgen Smiley. Das macht sehr viel Sinn. Augen-Smiley mit Herzen. Ein Stream anschauen und nur die Spezi-Wirtschaft Folgen anschauen. Elias! Kuss auf die Nuss! Mr. Elias! Welcome to the Squad. Merci für die Mitgliedschaft. Schluss jetzt. Ich mein's ernst. Schluss. Heute nix. Irgendwas stimmt nicht. Ich darf auch sagen, wir warten heute nicht 10 Minuten, sondern 5 Minuten. Sorry, was es ist. Wobei, wenn ich jetzt das Spiel starte, dann geht's erst in 5 Minuten los. Ein Schwachkopf, ein Vollpfosten und ein Habeck. Nein! Und es ist das zweite Mal schon abgehackt. Ich weiß nicht, was wir jetzt da sind. Ich hoffe, dass es einfach funktioniert. Ist Schluss jetzt. Timmy Boy, merci. Bierman, merci dir. Schluss jetzt. Sonntag, Ruhetag, merci. Was? Habe im Café einer älteren Dame meinen Stuhl angeboten. Junge Herr, warum bewerfen Sie mich mit Kot? Er hat lauter Behinderte. So schaut's aus. Wir machen einen ganz gemütlichen. So schaut's aus. Ich glaube, wir haben in Call of Duty, also in der Black Ops 6 Kampagne, haben wir nicht mehr so viel zum Tor. Das kommt gerade recht. Sorry, was ist. OBS ist jetzt nämlich schon zum 2. Mal gerade abgehackt. Was war jetzt da gerade? Da kommt bei euch wahrscheinlich ein kurzer Zwirbler
und dann geht es einfach nahtlos wieder weiter. Problem, vor allem bei Streaming auf YouTube. Wenn das länger, ich glaube, 30 oder 60 Sekunden dauert, dieser Disconnect, dann ist der Stream gar. Dann muss ich ein neuer Stream in den Kalender rein da und nachher und lauter so ein Scheißdreck. Und ich sag's euch, was ist alles. Luis, ich hätte Schluss jetzt, im Ernst jetzt. Ja. Luis, merci! Schluss jetzt! Ich kann nicht da 5 Minuten einschalten und sagen, mein Internet geht nicht in den scheiß 200 € her! Das geht doch nicht! Luis, servus zurück. Wir starten nebenbei schon mal das Spiel, es dauert 5 Minuten. Ich hab's vor dem Stream schon mal kurz gestartet, hat's geheißen, Update fordert Neustart. Brookie, alright, Partner, keep on rolling, baby. You know what time it is. Brookie, merci. So, geht das erste Menü auf, dann klickt man daher, klickt man auf die Kampagne, dann geht das erste Menü, das zweite Menü auf und wieder zu. Und das dritte Menü geht auf. Ich möchte da draufklicken jetzt, was ist denn mit dir? Gut, sie fix scheiß Behindertsträger. Bin ich froh, wenn ich die Scheiße deinstallieren kann, wenn wir fertig sind. So, was ist. Der Philipp der Flogger schreibt Quali runter, das hat mit der Quali nichts zum tun. Irgendwas stimmt entweder mit meinem Rechner nicht. Ich habe aber gerade in der Fritzbox nachgeschaut, ich habe keinerlei Internetabbrüche seit 4 in der Früh, da war halt 24-Stunden-Disconnect, aber das ist wurscht. Irgendwas spackt. Ich habe das heute Nachmittag aber auch bei mir schon gespannt. Irgendwas stimmt nicht. Ich weiß nicht was. Bing! Tobi! Auf, los geht's los. Zurücklehnen und eine halbe Streaming vom Feinsten. Ja, bis jetzt ich kann ich das noch nicht versprechen. Ich arbeite dran. Seit 2 Minuten versuche ich Call of Duty zum Starten. Der Sprengmeister, haben wir wieder da. Wie nennt man in Bayern Leute von außerhalb, die Züge kritisch bewerten? Zugroster. Halt doch dein Maul. Alle in den Chat, spreng halt dein Maul! Voll, du sitzt doch die ganze Woche daheim und denkst, ja, halt doch dein Maul dann! So, jetzt machen wir so. Wieder dabei seit EM-Bundesheer, war 28 Monate Mitglied, es ist mir wieder eine Ehre. Was? Nochmal langsam. Was? Bin jetzt wieder dabei, seit dem Bundesheer war 8 Monate, was bin ich für Vollidiot. 28 Monate Mitglied, das ist mir eine Ehre. Herr Elias! Das ist mir eine Ehre. Kuss auf die Nuss. Dankeschön. Ich kann's versprechen, heute mal im Chat. Hansi, Schluss jetzt! Auspult! Habe ich Ihre Chef, neuer Fernseher am Start gelegt, bist du scharf jetzt im 4K. Ja, das. Ich mag dich jetzt noch ungern enttäuschen. Du kriegst von mir aber kein 4K-Signal, das heißt, ich schaue genauso aus wie auf deinem alten Fernsehen. Aber ich lasse dich natürlich gerne in dem glauben, dass ich jetzt in 4K stream da. Hansi, merci. Das ist schwierig, Leute Auflösungen zu erklären, dass das ist not how it works. Merci dir. So. Das Spiel ist gestartet nach 3 Minuten. Donations sind aus. Wir spielen jetzt Call of Duty fertig. Ob es schmeckt oder nicht. Mir wurscht. Los geht's. Fortsetzen habe ich gedrückt. Turm, Verhör, fortsetzen. Rein ins Viech. Da dürfen wir gar nicht lange umeinander halten. Ich weiß nicht, wie viel das wir noch vor uns haben, aber viel glaube ich ist es nicht mehr. Letztes Mal haben wir, glaube ich, noch im Haus umeinander düdelt und haben wir irgendeinen Safe geknackt. Haben wir schon wieder da, oder was? Der Turm. Das ist Zeitverschwendung. Ja, du bist der Denke nicht, dass sie Zeitverschwender. was preisgibt. Dein Mann gibt da nichts preis. etwas Geduld. Was? Ach, ich sitze da. Toll. Hey, wir haben ein Problem. Haru ziert sich wohl noch. Wie überraschend. Sie hatte etwas in ihrem Unterarm eingepflanzt. Weil Meinung, wir müssen so schnell machen, wie es geht, halt mein Internet ist kaputt. Die wissen, wo wir sind? Wir sollten davon ausgehen. Dann nichts wie raus hier. Bringen wir sie woanders hin. Nein, wir haben dafür keine Zeit mehr. Wir halten hier die Stellung. Wenn das Der Müller langt nur, als dauert. ist das ihr Merci dir. Wir müssen Schluss sie jetzt mit der vorher zum Reden Rundonaterei. Heute Unser nicht. Terminplan ist ihr egal. bringen. Überlass das mir. Ich habe was sie zum Reden bringt. Brauche nur etwas Zeit zur Vorbereitung. Das geht klar für dich, Marshall. Richtig? Kann ich da schon miteinander wuseln? Los. Der Rest von uns verbarrikadiert das Haus. Weiß eigentlich noch irgendjemand, um was das geht? Seien wir uns ehrlich. Außer Basi-Leute zusammenschießen. Und Wenn Leute, du noch was erledigen musst, wäre jetzt die Zeit dafür. wenn das nicht die klare Ansage ist, dass wir kurz vorm Ende sind, dann weiß ich es auch nicht. So, nix Sobald frei. wir anfangen mit Harrow, hängen wir hier länger fest. Ja, halt mal dein Mal jetzt da. So, können wir mir noch irgendwas freischalten? Wir haben, glaube ich... Das haben wir doch letztes Mal schon gemacht, oder nicht? Ich schalte einfach alles frei. So schaut's aus. Bam, bam, bam. Was haben wir da? Aus der Hüfte. Meisterschütze. Ruhige Hand. Machen wir mal alles auf Level 1. Munition mehr. Unnachgiebiger Schütze. Nice. Das nehmen wir.
Das nicht mehr. Stimmt, irgendwas mit Saddam Hussein, irgendwo im Bunker unten haben wir gemacht. Das weiß ich auch noch. Panzerung aufnehmen. Granatenprofi, das ist das richtige Perk für mich. Jetzt pass auf. Ich schalte mir jetzt einfach jeden Scheißdreck frei, weil es mir wurscht ist. Ja, her den schon. Ich lese noch nicht einmal! Boah, leck, hat gestern irgendjemand den Path of Exile 2 Stream gesehen? Verstehe ich das richtig? Dass ich bei einem, ich habe ja offensichtlich ist mein Internet für eine Sekunden weg und dann geht's wieder. Dass es mir dann aus der Kampagne aussah. Ist das dein Ernst, Alter? Freunde der Sonne, das mache ich genau jetzt noch einmal mit und dann habe ich keinen Bock mehr. Und deinstalliere ich es einfach so und sage, wird schon passen dann. So, wo sind wir? An der Waffenwerkbank, so. Da kann ich nichts machen. Warum kann ich da jetzt nichts mehr machen? Haben wir jetzt so spät aufgehaxt. Was mit euch? Hallo? Waren wir jetzt? Also für das, dass ich in der Kampagne Internet brauche, das ist wirklich die Lächerlich. Warum kann ich jetzt da nicht mehr draufdrücken? Kruzifix! Da hat es mehrere sicher einen Tisch gegeben, das weiß ich. Da hinten ist noch einer. Kann ich da draufdrücken? Nein, kann ich auch nicht. Toll. Super. Herzlichen Glückwunsch! Haben wir gut gemacht! Den Keller mach ich nicht, aber ich. Ja, weil einfach irgendeine Mission ist, dass da die Perks brauchen. Leg mir noch am Arsch dann. Was ist denn das jetzt? Und jetzt überhaupt nichts mehr. Kannst du vergessen. Tut mir jetzt fast ein wenig leid. Das tun wir jetzt. Was tun wir jetzt? Da kannst du das Spiel könnte man einen Offline-Modus anbieten. Ja, aber ich kann nichts, ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich weiß nicht, was soll ich machen? Ich hab die ganze Zeit irgendwelche. Der hat jetzt da. Was hilft mir denn gerade vor, wenn alle 2 Sekunden mein Internet abgehackt? Ihr verdammten Idioten! Der war jetzt da. Probieren wir Schnaps. Irgendwo in der Fritzbox gibt es eine Einstellung, dass das Internet stabiler läuft. Bis ich die jetzt finde, geht wahrscheinlich weit runter. Vor allem in meiner Fritzbox wird nichts irgendwo mitgelockt oder sonst irgendwas, dass irgendwas fein wird. Irgendwas ist komisch. Irgendetwas ist komisch. Router aus, Router ein. Dann ist der Streamer aber weg. Und der verbindet sich nicht schnell genug, dass der Stream der bleibt, der er ist. Der auch nicht da. Luis, Schluss jetzt. Auf der Stelle. Trotzdem kann der Stream. Du Vollidiot. Du Vollidiot! Was der aber nicht? Goddammit! Mei, wo ist denn diese scheiß Einstellung? Sicherung, Energie, Ereignisse, braucht, ich weiß nicht, wo das drunter ist. Aber das dürfte eigentlich nichts bringen. Nein, ich habe keine Verbindungsabbrüche, überhaupt nichts. Nur einmal um 4:30 in der Früh. Und das jeden Tag einmal. Was schon einmal war, ich habe einmal Wasser in meiner Internetleitung gehabt. Da habe ich ein Loch im Dach gehabt. Und dann haben wir das Kabel angeschaut, weil ich nicht gewusst habe, ich weiß nicht, wo das herkommt, keine Ahnung. Und dann hat derjenige das Kabel aus der Wind rausgezogen und dann ist Wasser rausgelaufen. Das weiß ich noch, das war einmal. Aber ich habe ein neues Dach, das kann nicht mehr sein! Sitzen wir uns hier einen Rauchmann.
Wo in der verfickten Fritzbox ist denn diese Internetgeschichte drin? Telefonie, eine Grüne, Deckt, nein, das ist Internetfreigaben, Dünnes, nö, einfach DSL-Information. Störsicherheit, da ist. Das können wir mal probieren. Ja, Kabel ziehen Wasser erstaunlich weit durch den Mantel. Kapillarwirkung und so. Ja, also, und dann war mir auch klar so, ja, okay, das ist möglicherweise gewesen, warum das Internet so anspackt. Geib mir jetzt wieder ein Resub. Luis, merci dir. Herr Dani, merci dir. Kuss auf die Nuss. So, Störsicherheit geht über Einstellungen, Störsicherheit. Was ist denn das? Annex-Einstellungen. Was für Annex? Annex habe ich Störungen erkennen und beheben. Störungen durch Powerline. Verbindungen DSL. Das ist ja so Blödsinn. Was ist der Scheiß? Laberst du? Und der Internet. Ach was. Ja, weiß ich jetzt auch nicht so recht, was wir da tun sollen jetzt. Soll ich da freiwillig, was ist das? Spiel mir ein nichts. Es läuft besser wie, kostet nichts. Läuft besser wie COD. Soll ich da freiwillig, was ist? So, einmal probieren wir es jetzt noch. Sag das, was ist. Drück jetzt da auf Fortsetzen und dann probieren wir es noch einmal. Und wenn es lang umeinander spackt, dann unterhalten wir uns noch 20 Minuten und dann gehe ich wieder. Sag ich, was ist, weil es mir schon wieder bis da steht. Bis da! So! Waren wir jetzt da? Kann schon wieder nirgendwo hindrücken. Super, müssen wir Mission neu starten. Sag ich das richtig? Machen wir es so, Spiel fortsetzen, Schwierigkeit, letzter Kontrollpunkt. Ja. Ja, der Kontrollpunkt ist aber halt scheiße! Mission neu starten, ja. Das ist das Scheißgelaber von den Idioten wieder hören. Ja, irgendwas mit Verhör, wird schon passen. Das ist Zeitverschwendung. Bist du mitten unter der Mission, haut sie da aus, wenn sie Internet kurz weg ist. Hey, wir haben ein Problem. Reduziert sich wohl noch. Wie überraschend. Sie meint, das Problem ist, mein Internet kackt regelmäßig ab und es ist nur eine Frage der Zeit, bis der Stream weg ist. Die wissen, wo wir sind? Wir sollten davon ausgehen. Dann nichts So, wie bla raus bla hier. bla, nichts wie raus, bla bla bla. So, je daher ich skill dabei, einmal schnell rein ins Viech, kann ich da dabei herskillen. Wenn das Pantheon sie unbedingt will, Oh Gott, na, kann ich nicht. Wir müssen sie vorher zum Reden bringen. Unser Termin ist illegal. Überlasst das mir, ich habe was sie zum Reden bringt. Brauche nur etwas Zeit zur Vorbereitung. Neu starten, ne? Hab ich schon. Das geht klar für dich, Hab ich auch Marshall. vor dem Stream schon. Richtig. Hat nichts gebracht. Der Rest von Muss ich unserer jetzt da wirklich barrikadiert das ganze Haus. Wochenende wieder die Internetleitung auseinanderbauen und schauen, ob da irgendwas ist? Würde mich jetzt interessieren. Ich hoffe nicht. Ja, da ruhst du dich selbst mal Wenn mit du mir noch was erledigen musst. Laber mich nicht voll! Zeit dafür. Ich kaufe jetzt zum verfickten letzten Mal diese Dinge da. Sobald wir anfangen mit Harrow, Ja? hängen wir hier länger fest. Ja. Bete zum lieben Gott, dass wir die Mission abschließen können. Und dann wird es schon irgendwie hinhauen. We will see. Schauen wir mal. So, nehmen wir mit. Ausrüstung nehmen wir mit. Ja, ich hab bloß ein bisschen die Befürchtung, ich hätte gerne mal wieder einen Abspann in einem Spiel sehen. Magnetisch, ich weiß nicht, was das heißt, ist mir wurscht. Alles gekauft. Schnelle Reparatur, alles Granatenprofi, wichtigster Perk für diesen Bürger auf dem Planeten. Nehmen wir das, nehmen wir das, nehmen wir das, nehmen wir. Ich weiß gar nicht, was die ganze Scheiße ist, aber offensichtlich sind wir dann komplett OP. Okay, gierig, erhöht den Wert des Geldes, das Elitekämpfer fallen lassen, um 25%. Das ist uns ja scheißegal, Geld haben wir genug. So, wunderbar! Los, ab an die Missionstafel, die haben wir gleich lang mal anzipfen. So, haben wir schon da. Mohammed, was müssen wir noch machen? Trennungsangst, Missionsübersicht. Ich hätte nie gedacht, dass es mit Jane so weit kommen würde. Atlas Plan mag riskant sein, aber wir haben zu diesem Zeitpunkt nichts zu verlieren. Ja, dann rein ins Getier. Los, bevor wir wieder... Du kannst den Turm dann nicht mehr frei erkunden. Möchtest du wirklich fortfahren? Hau eine, weil mir der Turm einen Scheiß interessiert! Das ist nicht ganz nach Anleitung. Wird sie es überleben? Wo haben wir jetzt stehen? Muss ich jetzt wieder alles freischalten? Oder gespeichert? Und wenn wir uns durchquälen. Alter. Das ist mir scheiße. Wenn wir das Spei fertig. Okay, du kannst mir am Arsch lecken. Schnauze voll!
Da, Chatverbindung im OBS bricht ein und einer tut ab. Was ist denn das? Kruzifix nochmal! Gute Lust habe ich und finster. Mach den Speit so weit ausrast! Alte 4! How about fuck you! Den Dreck Scheißspei! Speist deine letzte Mission selber! Hier, Rechtsklick! Da, Rechtsklick! Deinstallieren! Deinstallieren! Der fette Mann kann Call of Duty spielen. Kruzifix ab, was haben wir jetzt? Meine Stimmung ist da. Rage-Level ist da. Wenn man jetzt mit dem Landi Stalker oder irgendeinem anderen Scheiß kommt, Abflug. Abflug. Auf der Stelle. Erste Live-Deinstallation. So, das mit Call of Duty hat sich erledigt. Dann alle, die eingeschaltet haben und sich gefreut haben, heute wird's durchgespielt. Ja, Entschuldigung, halt dann. Ja, und jetzt unterhalten wir uns noch. Und dann muss ich leider Gottes wahrscheinlich die Leute enttäuschen. So ungern, dass ich das tue. Und was kann jetzt das liegen? Was könnte das sein? Ich habe keinen Bock, jetzt irgendwas anderes zum Spielen. Ich muss mich gerade richtig krass hart zusammenreißen, dass ich nicht richtig ernsthaft lästig bin. Wenn man jetzt mit irgendeinem Scheiß kommt, nicht wundern, kann passieren, dass ich leider ummaul. Birger, wie sieht es mit Warhammer aus? Was ist das für eine Frage? Was soll ich mit der Frage, Mortal? Mortal, was soll ich mit der Frage? Warhammer ist umfangreich! Meinst du die Warhammer-Serie? Meinst du Bimseln? Meinst du das Spui? Meinst du, was meinst du? Na, das meine ich. Andal schreibt, COD kann aber auch nichts dafür. Das ist nicht richtig. Wieso brauche ich eine Singleplayer-Kampagne Netzwerk? Sag! Hä? Erklär's mir! Los! I'm waiting! Andal? Pechkauditz! Los! Vorwarnung war raus! Andal! Weil die KI-Gegner so komplex ist, dass sie auf der Cloud läuft. Bäsle Andal. Zum Teil kann Call of Duty was dafür. Wieder Chatverbindung unterbrochen. Ich weiß nicht, was es ist. Ich sag das, was es ist. Ich bete zum lieben Gott. Ich bete zum lieben Gott, dass Router neu starten funktioniert. Rauf auf den Acker. Da haben wir einen ranziger Kreis. Haben wir den ersten schon, der mit dem scheiß Dreckslandi kommt. Muss bis Montag warten und da hoffe ich mal mehr, dass mein Internet immer noch kaputt ist. Liegt bestimmt am zurzeit vielen Verkehr durch Landau. Möglich. Birger, heute ist auch einmal absoluter Wurm drin. Das Internet geht heute nicht. Ich glaube, das jetzt, der wievielte Abbruch war das jetzt? Der 5. oder 6.? Irgendwas stinkt. Ich kriege ja die ganze Zeit, den ganzen Nachmittag schon, angefangen hat so spät Nachmittag, macht sie automatisch einfach irgendwo der Browser auf und mein Steam Deck möchte sie mit Google irgendwas verbinden. Und wenn man denkt so, hä? Das ist ein scheiß Knopf! Was möchtest du mit meinem Google-Account, du Spacken? Ja. Kann es an OBS liegen? Hat der Streamer auf Twitch heute auch Probleme? Nein, ich denke nicht. Die Internet-Rumkackerei, die hab ich vor dem Stream auch schon gehabt. Wurdest du gehackt? Nein, da war schon mehr kaputt, fürchte ich. Was kein Internet braucht, wir werden es mit einem Live-Einsuchen von einem Gesichten. Ja, wenn du mir Zahlen vorbeibringst, einen GTA 6 Trailer besänfen. Gibt's da? Naja. Glaube ich nicht. Wo ist der GTA 6 Trailer? Danke Rockstar Games. Es gibt keinen neuen Trailer, was redst du denn hier? Den ersten haben wir vor ziemlich genau einem Jahr haben wir den besänft. Der Russ ist schuld, ja. Der erste vernünftige Satz seit meinem Rage Quit, den ich lese, sprenge.
Mr. Keys, Achtung, Ihr Datenvolumen mit maximaler Surfgeschwindigkeit ist verbraucht. Ab sofort surfen Sie nur noch mit gedrosselter Geschwindigkeit. Das ist ja das Seltsame. Ich hab in der Fritzbox keinerlei Abbrüche, keine Fehler, Störungen, sonst irgendeinen Scheiß. Es ist immer nur so ein zack, kurz weg, zack, kurz weg, zack, kurz weg. Naja. Schön mit dem Rage, wie aus der Videos vor 4 Jahren. Er ist aber auch dünnhäutig, Herr Rüssler. Sie sind noch nicht so lange dabei, glaube ich. Damit komme ich klar, gebe ich dir recht mit dem Offline-Modus, aber überwiegend ist die Verbindung schuld, wenn es da abspackt. Nein, das ist nicht richtig. Ich kann das Spiel nicht spielen, weil meine Verbindung abkackt. Und die Kampagne braucht kein Internet, dass ich spielen kann. Das ist absoluter, abgrundtiefer Schwachsinn. Und du weißt es. Spiel mal Black Ops, Batman ist eine gute Idee. Spiel mal Multiplayer. Schau, mit Wireshark, das werde ich wahrscheinlich tun müssen. Ja. Mal gucken. Ist der Ping zu hoch? Nein, da fährt überhaupt nichts. Warte mal. Jetzt kannst ihr wahrscheinlich kurz mal da hier, Download Speed ist fast full und auch ohne Ruckler, ohne irgendwas. Also wenn er zum Upload übergeht, kann die ein bisschen verschwommen werden. Kann passieren. Da geht natürlich dann nicht so viel, das brechen wir jetzt ab, weil das ist ein Krampf. Nein, da fällt nichts. Irgendwas ist komisch. Und ich kann mich erinnern, das war, wann waren das? So vor 3, 4, 5 Jahren irgendwann einmal. Gut, geil, Schluss jetzt mit Donations. Heute nicht. Heute nicht. So, jetzt sitze ich da mit meinen Rippball in der Hand und warte bis endlich, ich hab's spaced. Wird heute nicht passieren, Mr. Gurkel. Tut mir leid. Und zwar, das war das, wie ich schon gesagt habe, das war das Wasser in der Leitung. Das ist das Erste, was mir da in den Kopf einfällt. Bloß habe ich damals richtige Verbindungsabbrüche gehabt. Also das ist wirklich, da habe ich auch in der Fritzbox dann gesehen, hier weg. Dann hat es Minuten gedauert, Internet wieder da. Und das in der Stunde 2-mal. Und da drehst du irgendwann durch. Und dann ist ein Spezi gekommen, der hat gesagt, schauen wir uns mal an, bis wir irgendwann dann einmal draufgekommen sind, so, ich helfe jetzt eh nicht, wo fangen das Kabel an? Ja, da kommt vom Dach einer, keine Ahnung. Ja, da ist ein Wasser drin. Ja, herzlichen Glückwunsch, wo kommt denn das da rein? Leg mich am Arsch. Herr Stella, Schluss damit. Auch wenn es jetzt nichts wird mit dem Schwind 20 Euro, aber weil du der Gabi bist und in der Unterhaltung pur bist. Schöne Grüße aus Österreich. Ich habe überhaupt nichts da! Ich wollte einfach nur Call of Duty fertig spielen, jetzt habe ich es deinstallieren müssen. Das ist wahrscheinlich das würdigste Finale, das eine Call of Duty Kampagne kriegen kann. Fick dich mit deinem Online-Zwang, Rechtsklick deinstallieren. Tschüss dann. Hast du den IRQ vom 56K-Modem Treiber deiner DFÜ-Verbindung mal neu kalibriert? Ja. Ja, das IPv28-Protokoll installiert. 8-mal. Packer haben am B20-Kreisläufel das Internetkabel erwischt. Nein, da bin ich Gott sei Dank. Das Lustige ist ja, das kann ich jetzt nicht erzählen. Sonst sitzen wieder irgendwelche Superfreaks daheim und orten aus, wo ich wohne. Das ist nix. Logisch, schreibe mich nicht so an. Treiber, ich kenne das selber sehr gut, wenn mich irgendjemand fragt, mein Computer ist kaputt und keine Ahnung und du rennst den ganzen Tag wie aus der Computer, der ist kaputt. Dann frage ich, was hast du da? Und der sagt nix. Dann muss ich meistens schon lachen. Aber ich sitze da und habe einigermaßen Ahnung von dieser ganzen Materie und sage, ich habe nichts geändert, nichts da, nichts angelangt, kein gar nichts. Deswegen ist es eigentlich nur, wie soll ich sagen, es ist nur möglich, dass irgendwas mit dem scheiß Internetkabel ist. Und wenn das wahr ist, dann flippe ich aus. Dann flippe ich aus. Das kann, gut, es ist sogar ziemlich naheliegend, weil wenn wir mir das dann damals gekriegt haben, das Kabel, kann ich keinem Menschen nicht verzeihen. Das geht teilweise über den Balkon und dann mitten durchs Schlafzimmer und lauter solche Geschichten. Und vielleicht hat sich da über die Jahre irgendwann der Kanten durch den Wind, ich überlege gerade, ob draußen der Wind geht und denke mir so, ja, geht. Und den ganzen Tag eigentlich schon und eventuell kann es das sein, wenn es dann das Kabel da draußen hin und her weicht und so und mittlerweile vielleicht irgendwo durchgewetzt ist oder keine Ahnung. Dann könnte das schon der Grund sein. Dass wenn ein starker Wind hinteifert, was weiß ich, dann haut es an der Kanne noch nicht, wo offen ist, Wasser im Kabel, jetzt gefroren haben wir es schon. Irgend sowas. Muss ich mir was überlegen. Was halt ultimativ beschissen war, wenn das nächste Woche ist. Das darf an keinen Montagen und Mittwochen sein. So ist auch beschissen, weil sonst kann ich gar nichts da, wenn kein Internet nicht da ist. Na, jetzt Schluss jetzt mit Donations, ernsthaft jetzt. Sag deine Hunde und Katzen, sie sollen die ganze Zeit aufs LAN-Kabel steigen.
Merci dir, Brucki. Profis am Bau. Ja, das haben wir damals nur so provisorisch gemacht und seitdem hängt es halt da provisorisch. Vielleicht ist die Zeit gekommen, dass man das mal jetzt wieder so macht, wie es tatsächlich gehört. Spax, fest den Schund! Ich werde das morgen mal, es ist ja schon finster, ich gehe jetzt dann finster nicht mehr aussehen. Morgen mal. Muss ich mir das KB anschauen. Es gibt nämlich wirklich eine Stelle am KB, da wo ich mir gut vorstellen könnte, da kommt der Wind auch richtig gut hin und wenn er das da umeinander haut und seit 5 Jahren umeinander haut, dann kann das mittlerweile an der Balkonkanten vielleicht schon ein wenig so hergriebig sein. Ja, was das eben ist. Ah, das war wieder utopisch behindert, da muss ich wieder irgendjemanden kommen lassen, der das Ding da gar kein Bock, Alter! Gar kein Bock, Alter! Aber gut, hilft nicht. Aber ist ja erst seit heute so, hilft nicht. Ein gutes Provisorium ist kein schlechter Pfusch, sagst du das? Lädt Bürger gerade was runterjoken? Nein. Es sollte eigentlich auch nichts machen, wenn jemand was runterlädt. Weil der Downstream meines Internets ist nicht für den Stream wichtig. Olli, merci für den Zwickel. Computer sagt nein. Ja, Computer, heute sagt Computer nein. Dann sitzen wir uns jetzt her und weiß ich nicht, über was schmerzt man. Gott und die Welt. Oh. Nein, das zeige ich jetzt nicht her. Die letzten 2 Tage sind Dinge eingetroffen. Und wurden abgesegnet. Heute Nachmittag. Und sie sind wunderschön. Spendenaufruf für einen Landtechniker. Einfach Blätter herren. Was darf man sonst? Ja? Macht mehr Spaß wahrscheinlich wie die Call of Duty Mission. Klang's mir schon. Wieso kommen lassen? Mach ich auch alles sein und noch in dem Bereich, aber nie was gelernt. Ja, ich kann's auch. Ich wüsste da, wo ich hingegangen muss. Aber an unseren, nennen Sie jetzt einmal Außentelefondosen, da brauchst ein bestimmtes Werkzeug, um das Kabel da einzuklemmen. Vielleicht haben wir irgendjemanden, der Ahnung hat davon. Ich weiß nicht, wie das Werkzeug heißt und ich weiß nicht, was ich da brauche dafür. Aber das ist ja ganz eine komische Zange, wo du das Ding dann da einklemmst und das Ding habe ich halt nicht. Was da? Staudi! Jetzt hast du 2 Baustellen. Internet umgearbeitet. Was denn jetzt wieder? Weißt du, und jetzt geht's halt einfach wieder. Was soll das? Sag! Was soll das? Ich weiß nicht! Na, machen wir einen Blättschwarz draus. Machen wir mal bis um 9. So leid wie es mir tut, aber es ist. Höhere Gewalt hat gesagt, nein, das Call of Duty spielst du nicht fertig. Na, an alle im Nachschau-Squad. Entschuldigung. Clickbait par excellence, Kinder. Küchenstream, was soll ich denn jetzt machen? Was ist die schnurlose Kamera, aber was ist denn mit euch? Auf alte Videos reacten. Sollen wir uns irgendwelche Videos anschauen? Machen wir, keine Ahnung, schauen wir uns irgendwas an. Haben wir schon lange gemacht, machen wir Video-Review. Schick irgendein Video einer, los. Schick Video einer. Wenn es Bullshit ist, muss ich sofort wieder zu und nimm das nächste. Los. Birger besänft all die Birger-Videos. Ich mag doch nicht auf meine eigenen Videos reacten, das ist ja voll behindert. Das ist wieder ein Versuch, mir selber einen zum Blasen. Was ist da los? Das Ding heißt Auflegewerkzeug. Da schon. Mimi-Review. Nein. Das hat schon einen Grund, warum vor 2 Jahren der Grabstuhl auf dem Merch drauf war. Was von dem Alien unter Wasser? Ja, aber da brauche ich ein Video dazu. Rotorex, gerade kommen, was ist das Problem? Internet spackt in einer Tür. Also, falls wieder mal Internet kurz weg ist und der Circle of Death länger dauert wie 30 Sekunden, dann bin ich halt weg. Also, dann komme ich auch nicht nochmal. so ich gleich schon. Da pimmelt man nicht lange umeinander. Ich schreibe dann schon ins Discord rein, so leid, tut mir leid und so weiter und so fort, damit zumindest der Teil Bescheid weiß, aber ja. Ein Subnautica 2 Teaser. Na, schauen wir uns an, das heftig. Subnautica 2 Teaser. Was haben wir da? Gut, ist halt nur ein Teaser, gell? Müssen wir auch dazu mümmeln? Pass mal auf, ist da irgendwas offen, was kein Sau interessiert oder okay? Ja, klicke! Erstmal resetten, Mensch, ein Spiel nicht von. Das macht voll Sinn. Pass auf, jetzt machen wir es so. Achtung, YouTube-Video. Kann ich das so? Geht das so? Weiß ich nicht. Machen wir. Ich probiere es jetzt einfach mal so. Wird schon nicht gleich weiter untergehen. So, wo bin ich da irgendwo? Irgendwo bin ich. Na, da bin ich nicht. Warte, da muss ich kurz umeinander pfuschen. Entschuldigung, da muss ich kurz umeinander pfuschen, weil ich alles umgestellt habe wegen einem Landi-Scheiß. Was YouTube-Video, so, dann nehmen wir das da rein. Ja, so bin ich schick raus. Ja? Machen wir mich so. Egal, merci für 32 Monate, Kuss auf die Nuss. So.
Also auf 60 irgendwas. Schauen wir uns einen Subnautica 2 Teaser an. Hab ich den schon gesehen? Weiß ich nicht. Jetzt mit einem Schund auf da! Bernhard, Ingel, Klinkensepp, merci, Kuss auf die Nuss. War ich schon wieder kurz weg. Das kriege ich nicht mit. Da, ausgelassene Frames, 5%. Der Wahnsinn. So, Play, zurückgehen, schauen wir uns so. Da war der Diversity Squad schon wieder unterwegs, sag ich von da. Olli, merci. Jetzt sind wir mal was zum Essen, das ist ein Wahnsinn. Nochmal der Diversity Squad. Bock hab ich, da kannst du mir Gift drauf nehmen. Hat man da schon irgendwelche Gameplays gesehen? Davon? Was ist denn mit euch eigentlich und der Rumdonaterei? Es ist wirklich scheißegal, was passiert. Der Stream geht nicht, das geht nicht, irgendwas anderes geht, ist mir scheißegal. Da 10 Euro, da 2 Euro, da 2 Euro, da 2 Euro. Birkbert, kennst du eigentlich das IndyCar-Game? Nö. Andal, ich hab später einen Aufruf gehört, hier nimm. Das macht keinen Sinn, Andal, Schluss jetzt! Merci dir. No, und übrigens nicht persönlich nehmen, aber du bist wahrscheinlich auch lange genug dabei, dass du weißt, was los ist. Was treibt Birgerin und wir gehen jetzt endlich in die Tierchen. Birgerin liegt auf der Couch und Viecher liegen rundum. Und denen geht's, glaube ich, alle ganz prächtig. Wenn du oft bist, wird weitergemacht. Ja, wahrscheinlich, ihr Zipfel Alarms. Gibt's da schon irgendwas sonst zum Sehen? Ich meine, das ist ein Teaser-Trailer. Wenn jetzt da am Schluss jetzt Subnautica 2 gestanden war, hätte er Subnautica einfach dort stehen können und ja, was es eben ist. Gibt schon einen Trailer von Indiana Jones, selbstverständlich. Aber immer nur den gleichen wie den im Januar, wo wir uns angeschaut haben. Auf die ich übrigens auch gespannt bin. Das Indiana Jones Game kann durchaus gut sein. Was haben wir noch? Was haben wir noch? Coming 2025. Das war vielleicht eine halbwegs interessante Information. Ansonsten habe ich jetzt da aus dem Trailer nicht recht viel Neues ausgesehen, muss ich sagen. Da ist ein U-Boot, der Cast ist Maximum Diversity, das ist das Einzige, was ich gesehen habe. Die Fischer hat man schon einmal gesehen, bloß der Leviathan, der da ist, der glaube ich ist neu. Den lila Typen, den haben wir mir nicht gesehen. Seit 3 Jahren am Start, glaube ich, noch das ist das. Henno und die Ritters. Ja, aber ich schau mal, also wir werden nicht so weit sinken, dass ich mal einen anderen Streamer anschaue, wie er auf irgendwas anderes reagiert. Das just don't. Es ist ja eine neue Staffel vom Stern TV, glaube ich, gekommen. Bin mir allerdings nicht sicher, wie der Stern das handhabt, wenn Streamer sich die Sachen anschauen. Wird es dann claimed, wird es gestrikt? Das war jetzt oberfatal Richtung Weihnachten, sag ich, was ist. Können wir gleich einen Monat wieder Urlaub machen. Mad Max ist übrigens ein gutes Spiel. Zwar ein bisschen Open World Schinken, aber in dem Universum ist das sehr gut. Mad Max war auch sehr gut bewertet, das von 2015. Spielevorschau 2025, da gibt's noch nicht viel. Fail-Videos. Machen wir You Laugh, You Lose Challenge. Oh, das wird aber hart heute, wenn der Lästigkeitspegel da ist. Leute, wer soll denn die Scheiße alles lesen da? Rotorex. Nicht recht gut, der Teaser für mich. Fliege am Freitag nach Ägypten und habe in Junior 8 versprochen, ich gehe mit dem Schnorcheln. Geil. Hab Aqua und Thalassophobie. Oh, also Thalassophobie, die macht da in Ägypten normal nichts aus. Das ist nicht schlimm. Ich war ja auch dieses Jahr. Ich weiß nicht, ob du das Video gesehen hast, aber ich gehe mir davon aus. Aber wenn du natürlich allgemeine Angst vor dem Wasser hast, dann wird's haarig. Merci dir. Zitronenbaum. Entwickler-Preview von Menace, das neue Spiel von den Battle Brother-Entwickler. Geht knapp 11 Minuten. Das hört sich doch gut an. Gut, geil!
Mehrere wird entwickelt. Das liegt eindeutig an deinem Rechner. Was letzte Preis? Mein Cousin holt ab für 50 Euro und nehme ich den Prügel. Ihr Affentypen. Merci dir. Zitronenbaum. Das ist einmal ein Vorschlag, den kann ich akzeptieren. Jetzt bei so was. Menens. Wie schreibt man das? Menanze. Ist das richtig? Menanze. Entwickler Preview. Battle Brothers, haben wir mir auch schon mal gespielt. Sci-Fi Traum Battle Brothers, Entwickler Preview. Von wem ist das? Vom Writing Bull. Oder was ist da los? Neues Spiel der Battle Brothers machen. Bin gespannt. Was schauen wir uns jetzt da an? Was ist denn da das Richtige? Da gibt es erstmal einen Trailer. Da gibt es noch einen Announcement-Trailer, den schauen wir und so. Und dann habe ich da, es ist da genau 11 Minuten. Ist das? Ich habe keine Ahnung. Das machen wir jetzt einfach so. Das machen wir jetzt, dann schauen wir jetzt einfach rein und dann sehen wir es schon. Da würde ich sagen. Ja, schauen wir uns ein bisschen was an. Menace to Society. Guter Film übrigens. Was war das für ein Scheiß über meine Mama? Wissen nur Pro-Gamer. Ich hätte bloß wieder einen mit Ahnung sehe. Und Olli. Alle anderen ahnungslos. Komplett ahnungslos. So, das ist der Teaser-Trailer. Der fängt direkt so mit Battle, da gibt es kein Intro. Von Menace. Das schreibt mir übrigens an Menace und nicht Menanze. Aber es ist ja wurscht. Official Announcement-Trailer, der schon ein Jahr alt ist. Ich bin eher gespannt, was für eine Art von Spiel das ist, weil Battle Brothers war doch schon sehr, sehr, sehr speziell. Muss man einfach sagen. Sehr speziell. Das ist, ich weiß ja gar nicht, was für ein Genre, dass ich das eigentlich stecke und mit was ich das vergleiche, weil es einfach unique ist. Aber schauen wir uns einmal einen Teaser-Trailer an. Schaut da Aufbaustrategie aus. Geht auf alle Fälle ziemlich zu. Menace. Futuristisches Setting. Overhype Studios. The creators of Battle Brothers. Bisschen laut ist, hä? Also ich gehe mir schwer davon aus, es wird wieder so eine Art Rundenstrategie. Die kann man jetzt nicht mit einem Shooter umdecken oder irgend sowas. Okay. Munition ist anscheinend wichtig. Geht nichts über Max, die über irgendwelche Matches drüber laufen. Was? Coming 2024? Wieso höre ich nie von dem Ding jetzt das erste Mal? Kommt das 2004? Das glaube ich nicht. Nein, das glaube ich nicht. Schaut mir ein bisschen wie ein XCOM-Game aus. Im Prinzip ist ja Battle Brothers eigentlich auch ein XCOM-Game. Aber halt anders. Es ist eine Rundenstrategie. Ich sage da jetzt nicht so ganz aus, ob das eine Echtzeitstrategie oder was anderes ist. Darum. Hallo, Gamescom 2024 in Köln. Deswegen schauen wir, ist das Zitronenbaum? Ab in den normalen Chat, nicht per Donation. Wir da mit Moor kannten. Wir kannten ich kann den Chat da nicht einmal. Ist auf 2025, das hätte mich jetzt auch gewundert. Ich meine, die haben noch einen Monat Zeit, das war komisch. Könntest du auf den Minecraft-Movie reagieren, bitte, um Gottes Willen? Gibt es auch einen Trailer? Machen wir danach. Jo, ist es, Mr. Zitronenbaum, wunderbar. Dann habe ich auf alle Fälle ein Warrior-T-Shirt da, er ist mir schon mal sympathisch. Ja, Menace, steht dort ein Turn-Based Tactics. Also, das hätte mich auch stark gewundert, wenn das auf einmal Live-Action irgendwas war, weil, ja. Aber auf so ein ultra komplexes, auf jedes Kleinigkeiten ankommende Rundenstrategiespiel in dem Setting, warum nicht? Der Titel sagt eh schon, XCOM meets Jagged Alliance. Und Jagged Alliance 3 war auch Weltklasse. Das war ein super gutes Spiel. Fangen wir einfach mal an, los meine. Hallo, Gamescom 2024 in Köln und das ist Jan Tag, einer der Battle Brothers Entwickler, die machen mittlerweile ein cooles Spiel, das ist Menace.
Ja, genau. Und heute wollen wir zum ersten Mal ein bisschen tatsächliches Gameplay zeigen. Und ja, ich bin gespannt, wie es euch gefällt. Das heißt, Das erste, was mir auffällt, ist der One. Der One redet ungefähr so. Und es ist echt schwierig, diesen Gesprächsstil beizuwohnen und aufzupassen, ohne dass ich einen Schlaganfall krieg. Und beim Entwickler merke ich ziemlich schnell, der steht nicht so gern vor Kameras und so oft. Der wahre Wolf im ersten Mal entwickelt. Wie sieht's aus mit Helldivers? Lieber schießen wir einen rostigen Nagel, hier spät ist noch jemand. Wo ist im ersten hier? Helldivers habe ich schon lange deinstalliert. Das ist schon lang. Über alle Berge, du. wir wollen euch ein paar Eindrücke zeigen und drüber plaudern wir, damit ihr einen coolen ersten Eindruck habt von Menace. Wir lassen es mal einfach jetzt im Hintergrund laufen. Ja, wir fliegen hinein in unser erstes Abenteuer, Jan. Ich kann nicht aufpassen! Wenn der die ganze Zeit so vor sich hin, wir fliegen rein, und dann gucken wir uns das mal an. Ja, genau. Jetzt sehen wir schon mal die ersten Eindrücke aus Menace, aus dem tatsächlichen Gameplay. Und eben konnte man schon gut sehen, wie das Dropship den Spieler absetzt. Und ja, jetzt sehen wir aus dem taktischen Kampf mal schön nah rangezoomt. Zum Beispiel unsere Animationen, die wir haben. Man sieht im Vergleich zu Battle Brothers, dass sich doch einiges verändert hat. Einiges verändert hat im Vergleich zu Battle Brothers. Was zur verfickten Hölle hat das denn mit Battle Brothers zum tun? Weder ein Setting, noch der Grafikstil, noch irgendetwas. Das hat ja wahrscheinlich auch keine diese Hexagons oder was waren's, Octagons, Spielfädel und so. Das wird ja doch komplett 3D dynamisch sein. Nehme ich mal an, weil ich sehe da auch kein Drahtgitter oder irgendwas. Naja. Kann man den nicht muten? So hieß das Video kommentieren, ich weiß nicht. Und auch ansonsten, Battle Brothers war halt kein Science-Fiction-Spiel, das hier schon. So mal ganz grob, worum geht's in dem Spiel? Wer sind wir? Was ist das für eine Welt? Was ist unsere Challenge? Also es findet statt in der Zukunft natürlich, in einem Weltall, wo ein System abgeschnitten ist von den Kernwelten. Das nennt sich das Wayback-System. Und der Spieler ist ein Anführer eines Marine Cruisers, also eines kleinen Schlachtschiffes, und es wird dorthin geschickt, um die örtlichen Factions davon zu überzeugen, den Kontakt wieder herzustellen und wieder zu den Corvals zurückzukehren, wie so ein Sheriff im Wilden Westen, kann man sagen. Ja, ein Sci-Fi-Western finde ich sehr cool und die Grafik ist auch deutlich cooler. Ihr habt jetzt auch tatsächlich Menschen mit Unterleiben, das war im Vorgängerspiel ein Problem. Weißt du, wer das ist? Da ist jemand erwachsen worden. Okay, let's go. Ihr habt mehr Geld, mehr Ressourcen zur Verfügung, eine neue Welt. Ihr macht nicht einfach das Gleiche nochmal in anders, sondern habt wirklich euch ein paar neue, coole Sachen überlegt. Magst du mal erzählen, wie die Strategie und die Taktikebene miteinander verschränkt sind? Genau, also der Kern ist wie bei Battle Brothers wieder der taktische Kampf, rundenbasiert, natürlich wie man es kennt, es ist aber viel größer. Das heißt, man hat ganze Trupps anstatt individuelle Leute, es gibt Fahrzeuge, es gibt Mechs und dazu kommt natürlich, wie man es kennt, ein komplettes Management. Das heißt, ein Truppenmanagement, ein Aufleveln durch Promotions, neues Equipment, neue Waffen, neue Möglichkeiten. Das Schiff kann man aufrüsten mit zusätzlichen Möglichkeiten. Langsam. Ich sag da, ich möchte das Gameplay sehen, ich hätte gerne mal das HUD sehen. Ich hätte gerne das HUD sehen, damit ich ungefähr einschätzen kann, ist jetzt das der nächste, also einfach XCOM in grün, oder ist das auch wieder einfach, hat das ein Special, wie halt das Battle Brothers gehabt hat? Können die da rumrennen, wo sie wollen, haben die Actionpunkte, kann ich meinen Squad, den ich da habe, ist das wirklich eine Einheit aus 5 Personen, was passiert, wenn da einer stirbt oder sterben alle, haben die einen Teil der Lebensleisten, kann ich jedem Einzelnen verschiedene Ausrüstung geben, das war ja das, was Battle Brothers so geil gemacht hat. Dass du für jeden, du hast da deine 12 oder wie viel maximal, ich glaube 10 oder 12 Battle Brothers hast und auf der Ersatzbank noch welche und die leveln und du findest Ausrüstung dafür und was weiß ich was alles sehen. Und musst dann in einer offenen Welt, die jedes Mal random generiert ist, da Aufgaben machen und so weiter. Und je länger das Spiel dauert, desto schwieriger wird's. Duke, kurz auf die Nuss, mir ist wieder ein Reset. Das möchte ich wissen. Könnte ich jetzt noch die ganze Zeit weiter drüber reden, aber ich würde behaupten, es wird sogar noch komplexer als Battle Brothers.
Es wird noch komplexer als Battle Wir Brothers. sehen hier Halt, stopp! Also, was Battle Brothers ist, finde ich, das Paradebeispiel für easy to learn, unfassbar fucking hard to master. Da kommt es auf so viel Scheiß an in Battle Brothers, ob du ins Endgame kommst oder nicht, dass wenn du bei 40 Stunden Spielzeit irgendwo einen Scheiß skillst oder irgendwo eine Scheiße baust, ohne dass es spannst, nicht mehr weiterkommst. Und wenn das dann komplexer wird, das kann gut sein, kann aber auch schlecht sein. also Einheiten, Stimmung, wie läuft so ganz grob das Kampfsystem ab, oder dass man in alle Details reingeht? Es ist auf jeden Fall rundenbasiert. Ja, genau. Es gibt aber einen großen Unterschied, was nicht viele Spiele machen, und zwar ziehen die Spieler abwechselnd, also wie beim Schach. Das heißt, ich ziehe eine Einheit, der Gegner zieht eine Einheit, und dadurch wird es fast schon so ein Minigame, sich zu überlegen, welche Einheit ziehe ich zuerst, weil dadurch kann man entweder den anderen ausspielen oder sich selber ausspielen, was auch leicht passieren kann. Und man hat natürlich einen Nachteil, wenn man weniger Truppen hat, weil der andere dann zum Schluss seine übrigen Einheiten ziehen kann. Und dazu kommt, dass der Kampf die Attacken der Einheiten sind absolut tödlich. Wenn man aber in Deckung ist, ist man auch sehr gut geschützt. Also man muss sehr genau überlegen, wo positioniere ich mich, kann ich mich verstecken. Also wie ich das sehe, dann sterben da auch einzelne Leute aus dem Squad und das, dann kann ich ihm schon wieder nicht glauben, dass das von einer Itemization und so weiter komplexer wird als Battle Brothers. Das kann ich mir nicht vorstellen. Wenn das für mich eine ganze Einheit ist und die haben alle, keine Ahnung, gibst du noch alle die Rüstung und nicht einzeln dem das. Aber das möchte ich halt jetzt sehen und wissen. Mr. MRC, weißt du, was mir richtig stinkt? Dass Leute, die bei Edeka arbeiten, trotzdem ein Nettogehalt kriegen. Ja, kannst du einem Sprengi die Hände geben. Hau ab! Merci dir. Merci für 38 Monate. Ne? Kann ich den anderen unterdrücken? Unterdrückungsfeuer sehr wichtig zum Beispiel. Und so gibt es viele verschiedene Mechaniken, die wir da eingebaut haben, dass es eben interessant ist. Und prozedural sind die Maps natürlich. Das heißt Zufallskarten wichtige und dadurch Information. einen gewissen Wiederspielwert. Und im Kampf wissen wir eigentlich, wie der Gegner reagiert, wer in welcher Reihenfolge unterwegs ist, was die eventuell machen, oder müssen wir so ein bisschen raten und hoffen, dass alles gut geht? Also die Gegner, das Wichtige, was wir von Battle Brothers auch gelernt haben, ist, dass die unterschiedlichen Factions, hier sehen wir jetzt zum Beispiel die Piraten, sich ganz anders verhalten. Also zum Beispiel die Piraten sind sehr aggressiv, die sind vielleicht auch ein bisschen blöd, greifen auch ein bisschen rücksichtslos an. Andere Das hat es aber in Battle Brothers auch schon gegeben, finde ich. Entweder habe ich es jetzt falsch verstanden oder nicht richtig gehört, ist ja scheißegal. In Battle Brothers war es auch schon so, dass sie die unterschiedlichen Gegner, Rassen unterschiedlich verhalten. Orks und so weiter und Goblins verhalten sie anders wie irgendwelche super ausgerüsteten Gardisten und sonst irgendeinen Scheiß in Battle Brothers. Davon gehe ich aus, dass das dann so sein wird. Factions bleiben eher hinten, verstecken sich, sodass der Spieler wirklich gegen jede Fraktion eine neue Taktik, neue Ausrüstung und so weiter braucht und man eben ständig überlegen muss, nicht einfach immer das Gleiche machen, sondern du musst wirklich adaptieren und dich auch weiterentwickeln als Spieler. Und wir sehen auch die Landschaften, das Terrain und die Karten durchaus unterschiedlich. In dem Science-Fiction-Welt-Spiel könnt ihr anders als bei Battle Brothers, Mittelalter-Setting mit Fantasy-Einschlag, eigentlich so aus dem Vollen schöpfen und euch verrückte Dinge überlegen. Wie habt ihr das hier genutzt? Also wir fangen jetzt erstmal an. Das Spiel geht auch los mit einer eher konventionellen, modernen Kampf und geht dann wiederum weiter je weiter es fortschreitet, desto mehr, sagen wir mal, so Sci-Fi-Tech wird dann auch verfügbar. Energiewaffen, Energieschilde und Sachen, die uns einfach bei Battle Brothers vielleicht eher durch Magie ermöglicht waren, werden uns hier durch fortgeschrittene Technologie eben auch ermöglicht. Und dadurch fängt man halt mit einer Basis an und dann gibt es immer komplexere Fähigkeiten, an die man sich dann gewöhnen kann. Ja, und es gibt auch nicht nur Menschen oder Fußsoldaten, es gibt Fahrzeuge, es gibt Flugzeuge. Wie unterschiedlich ist das Gameplay, je nachdem, mit wem man unterwegs ist, mit wem man kämpft und auf wen man trifft. Also eben hatte ich ja schon kurz über die Factions gesprochen, aber genauso ist es bei einem selber natürlich auch. Man wird Zugang kriegen zu verschiedensten Fahrzeugen. Ich sehe da die ganze Zeit das Gleiche. Ich sehe da einen Panzer, das sind wahrscheinlich einfach, ich darf das einfach mal als Fahrzeug einstufen, die verhalten sich, wie sie halt Fahrzeuge verhalten, hat wahrscheinlich ewig die Reichweiten, fette Panzerung, fette Waffen, aber ist
unbeweglich. Dann haben wir diesen komischen Mech gesehen auf die zwei Fussel. Der ist wahrscheinlich viel schneller und windiger, also aber wenig gut panzert und hat gerne eine Waffen dabei. Und dann hast du die Fußsoldatentypen, sogar die Squads, die wirst wahrscheinlich mit verschiedenen Waffen ausrüsten können. Ich habe dann Raketenwerfer hab ich gesehen, Sturmgewehre offensichtlich, futuristische. Recht viel vom Hocker hauen, das Neues, wo ich sage so, wolle geile Idee, habe ich bis jetzt noch nicht gesehen. Nichtsdestotrotz werde ich das Spiel spielen, einfach nur weil Battle Brothers geil war. Fahrzeugen, sei es jetzt ein großer, schwerer Panzer oder ein Mech sogar, den man auch im Video nochmal sieht, ein Transportpanzer, es gibt Artilleriegeschütze. Man kann aber auch, wenn man möchte, gar keine Fahrzeuge benutzen, sondern nur Infanterie. Ja, aber wieso soll ich denn Infanterie benutzen, wenn ich verdammte Artillerie habe? Weg mit dem Schund! Da stellen wir einen Squad für wo ist das Vierer läuft, wird erschossen und hinten machen wir 8 Artilleriegeschütze. Das ist mein Gameplay-Style. Man natürlich mehr Punkte zur Verfügung, mit der man mehr Truppen bringen kann. Das Problem ist, man muss halt immer schauen, habe ich was gegen Fahrzeuge dabei an Waffen und Ausrüstung? Was hat der Gegner gegen Fahrzeuge? Das heißt, wenn ich jetzt mit meinem Panzer in die anderen reinfahre und die haben eine EMP, der Panzer ausschaltet, dann ist der erledigt, egal wie teuer oder wie gut der ist. Also man muss immer sehr genau schauen, dass die eigene Taktik. Klingt sehr nach dem ganz klassischen, die bis zur Perfektion getrieben hat, das StarCraft-Steinschere-Papiersystem. Aber meistens weiß man doch gar nicht vor einer Mission, was der Gegner für Sachen hat und was gut ist, was ich damit einnehme in so einer Mission. Und wenn das alles random ist, dann ist das nicht immer gleich. Auch eben dazu passt, zu dem, was man vom Gegner erwartet. Der Kampf steht natürlich im Vordergrund, weil die Rundentaktikkämpfe sind halt die, an denen man tüftelt, aber es gibt halt auch die Strategieebene, die Möglichkeit, seine Leute auszustaffieren und zu spezialisieren, ihnen Gegenstände, Waffen und andere Sachen zu geben. Das ist wichtig. Wie kommt man an das Zeug ran? Plündert man einfach nur seine Feinde oder gibt es auch Diplomatie, Fraktionen, mit denen man sich vielleicht gut stellt, von denen coole Dinge bekommt und so? Man ist ja praktisch in diesem abgeschnittenen System und kann also keinen Nachschub kriegen von seinen Marines. Das heißt, man muss ein bisschen vor Ort schauen, was gibt es für Möglichkeiten. Das heißt, durch die Kämpfe erhält man auch Loot, eben auch die Ausrüstung der Gegner. Zum Beispiel in dem Video sieht man ein paar so Trucks von den Piraten, die das Allerwichtigste, die verdammte Loot-Spirale funktioniert in jedem Spiel und in jedem Genre. In jedem. Wird man zum Beispiel auch akquirieren können und dann selber benutzen. Oder es gibt zum Beispiel verschiedene Fraktionen in diesem Wayback-System und wenn man für die Aufträge erledigt und deren das Standing steigert, geben die einem Zugang zu neuen Upgrades für das Schiff. Weil man hat natürlich selber keinen Raumhafen, aber die haben Raumhäfen und bauen einem dann Upgrades ein, wenn man für die arbeitet. Und so kann man eben auch stärker werden mit den Möglichkeiten vor Ort. Und zum Beispiel, wenn man neue Trupps anheuert, sind das zum Beispiel auch Ex-Piraten oder Söldner, eben nicht einfach nur die Soldaten. Und da gibt es dann auch Spannungen zwischen den individuellen Soldaten. Michael, ich weiß nicht, was da los ist in Mitchell. Gefällt euch das neue Call of Duty nicht, oder? Wir müssen mal kurz einfügen, wir kennen ja schon eine gefühlte Ewigkeit, also seit vielen, vielen Jahren, und Battle Brothers ist ein Spiel, das die beiden Brüder Jan und Paul aus Hamburg, Zwillingsbrüder mit einem langsam wachsenden Team gemacht haben. Ich wollte jetzt gerade sagen, haben Battle Brothers 2 Like gemacht. Das ist hart. Das ist hart. Du brauchst ein Mathe- und Physikstudium, glaube ich. Da ist man Schelz reißen, so wie der Freiwillig ist. Als Einsteiger in der Branche quasi ohne so ganz große Vorerfahrung. Und was ein riesiger kommerzieller Erfolg auch war und eine riesige Fanbase aufgebaut hat. Ja, weil es ein brutal Jetzt gut Spiel war. seid ihr dadurch in einer sehr guten wirtschaftlichen Position. Das ist auch wichtig, um Spiele zu machen. Es geht nicht nur um Herzblut. Woran kann man in dem Spiel erkennen, dass ihr jetzt noch einen Zacken drauflegen könnt? Ich hätte aber auch noch angefügt, es geht auch nicht nur ums Geld. Natürlich ist die Finanzen sind wichtig, aber siehe Ubisoft, Herzblut gehört auch dazu. Nicht vergessen. Ich glaube, dass das sogar wichtiger ist, wie es geht. Also wir sind jetzt auch gewachsen von 3 damals bei Battle Brothers auf 10 Leute und der Großteil dieser Ressourcen geht in die grafische Darstellung. Das heißt, wir haben mehrere 3D-Artists, wir haben jetzt einen eigenen Animator, wir haben noch mehrere Programmierer dazu geholt, einfach weil Animationen, 3D-Modelle, all sowas erfordert halt viel, viel mehr Ressourcen und ich denke, wir haben aber einen Stil gefunden, der ganz gut zu uns passt und wir haben auch darauf geachtet, dass wir vor allen Dingen auf der Meta-Ebene, das sieht man jetzt noch nicht, sehr viele von Paul auch handgemalte Bilder hat. Die Charaktere sind zum Beispiel handgemalt von ihm, die Ausrüstung und so weiter, sodass auch die Leute, die diesen handgemalten Stil bei Battle Brothers mochten, den wieder. Wer ist der Paul? Paul ist sein Bruder. Das heißt, der Paul ist für den Artstyle in Battle Brothers verantwortlich. Paul!
Dann kriegst du die Privattröte. Finden können und auch sehen, okay, das ist ein Overhype Studios Spiel. Bei Battle Brothers war es ja so, dass viele Leute das Spiel rauf und runter gespielt haben, immer wieder damit angefangen haben. Wiederspielwert war immens groß, Stichwort Zufallskarten oder prozedural generierte Karten. Wie wird es hier sein? Weil hier gibt's ja Story-Elemente, die einen auch an die Hand nehmen und die führen oft bei solchen Spielen dazu, dass man doch so ein paar Leitplanken hat, an denen man sich entlang bewegt. Wie löst er dieses Spannungsfeld auf, dass es einerseits halt eine Story gibt und dadurch auch einen Content, den ihr vorliefert und andererseits einen hohen Wiederspielwert durch die Unterschiede? Genau, wir haben uns darauf konzentriert, dass also bei Battle Brothers haben wir es ein bisschen gesehen, auch als ein Problem, dass den Leuten auch eine Führung fehlte. Das heißt, es gibt kein richtiges Ziel in dem Spiel. Ich finde aber genau das hat es in Battle Brothers ausgemacht, dass du tun kannst, was du willst. So, ein bisschen ein Leitfaden Shot nicht von der Story. Aber ich weiß nicht. Das hat schon einen Grund, warum Battle Brothers so beliebt ist. Und es hat schon einen Grund, warum man das immer und immer wieder spielt, weil jeder Durchgang anders ist. Und man sich seine Challenges selber setzt. Irgendjemand hat da oben irgendwo auch geschrieben, der Henno hat da ein bisschen dazu beigetragen, da haben mehrere Leute dazu beigetragen, nicht bloß der Henno, dass Battle Brothers den Erfolg hat, den es hat. Weil jeder Streamer auf dem Planeten schaut, was für neue Spiele das rauskommen. Und das da, werden wir mit Sicherheit auch spielen, gebe ich dir Brief und Siegel, wenn das irgendwann einmal rauskommt. Ich meine, ein Release wird es noch nicht geben, wenn das da überall noch Pre-Alpha ist und was weiß ich, dann wird das mit Sicherheit noch ein Jahr, 2 oder vielleicht sogar 3 Jahre dauern, bis das kommt. Und wenn ein Spiel gut ist, es läuft es immer auf das Gleiche. Jeder Spieleentwickler, glaube ich, wünscht sich, oh mein Gott, hoffentlich sagt irgendein großer Streamer mein Spiel und dann stellt sich außer, ob es gut oder schlecht ist. Ganz einfach. Und wenn es ein gutes Spiel ist, dann findet der Streamer das gut, dann kriegen das andere mit und dann verbreitet sich das wie ein Lauffeuer. So ist es ja immer gewesen. Immer, die ganze Zeit schon. Labi, hauen Sie sich hinein, habe ich die ersten. Viele Leute sind dann auch verloren, wissen nicht, was sie machen sollen. Und wir haben versucht, gleichzeitig eben diese prozedurale Natur zu erhalten. Man kann Füge auch an, für casualige Neueinsteiger, man muss schon Bock haben bei Battle Brothers, weil da wirst du wirklich eingeschissen und dann, was tue ich jetzt? Keine Ahnung, ich verstehe es nicht. Da darf ich zum Beispiel, wenn ich jetzt sowas Bürgerin oder so spielen lasse, die kann ich Spiele nicht spielen normal, die war halt völlig lost. Völlig. Wenn sie heißt, mach das, nacheinander. Das ist vielleicht ein bisschen schwer zugänglich, da das betiteln. Immer wieder spielen durch zum Beispiel, es gibt ganz viele verschiedene Squad-Leader, die man bekommen kann. Die Karten sind immer prozedural generiert. Es gibt verknüpfte Missionen, die wiederum miteinander prozedural generiert werden. Also wir haben sehr viele Elemente, die jedes Mal anders ablaufen werden. Und trotzdem haben wir eine übergreifende Story, die alles verbindet, die aber nicht stark eingreifen wird in das Spiel. Das heißt, es gibt schon einen Start und ein Ende, aber dazwischen ist immer noch unsere Maxime, 2 Leute, die das Spiel spielen, erzählen sich ganz unterschiedliche Geschichten. Ja, bei mir ist das passiert und bei mir ist das passiert und nicht jeder erlebt dasselbe. Das ist für uns einfach super wichtig. Super spannendes Projekt. Das Ganze halt made in Germany oder in Hamburg. Zum Schluss, wann kommt's raus? Wann könnt ihr selber spielen? Auf welchen Plattformen? Early Access oder nicht? Wie sieht's aus? Also ursprünglicher Plan war dieses Jahr noch in Early Access zu gehen. Das müssen wir jetzt über die nächsten Monate sehen, ob das noch so klappt. Und wir machen auf jeden Fall einen Early Access. Der wird ungefähr ein Jahr dauern. Das hat bei Battle Brothers super gut funktioniert und ich glaube, unsere Community hat auch Spaß daran, da mitzuhelfen und das Balancing zu verbessern und Feedback zu geben und das wollen wir gerne wieder machen. Sehr cool. Vielen Dank. Wenn ihr Fragen habt oder Kommentare. Ich habe keine Fragen, du redest so komisch, hör auf damit. Ich glaube, das brauchen wir uns nicht mehr anhören. Das werden wir austesten, wenn es kommt. Early Access ist immer so ein bisschen ein zweischneidiges Schwert. Ich habe voll Bock auf das Spiel und wenn ich Bock auf ein Spiel habe, dann will ich reinsuchten wie ein geistig Behinderter. Das tue ich dann meistens auch. Und dann ist das Spiel aber halt noch nicht fertig und wenn es dann irgendwann in 2 Jahren fertig ist, dann schaue ich es nie wieder an. Habe ich das jemals da? Weiß ich nicht. Im Path of Exile 2 werde ich es da. Kannst du mal ein Video mit der Bürgerin machen? Es gibt ein Video mit der Bürgerin. Das ist 6 Jahre alt. Musst zuhören. Suchst nach, scheiße Würzspeck geheißen. Fuck, wir hatten das scheiß Malerspiel, Horrorspiel, wir hatten das geheißen, ich weiß nicht. Obetula! 69!
Nice. Merci dir. Laser 4, ja, und im Stream war es auch mit dabei mit It Takes Two und mit A Way Out. Das findest du schon. So. Was müssen wir uns jetzt noch anschauen? Minecraft-Trailer. Und der Kinofilm. Oh Gott. Ihr wisst aber, dass ich älter bin wie 14, oder? Minecraft Movie Trailer. Ein Minecraft Movie. Official Trailer, 3,3 Millionen Aufrufe vor 2 Tagen. Den der meine. Da 2 Minuten 28. Den schauen wir uns noch. Minecraft trailer, take 2. I am Steve. As a Halt, stopp. Ist nicht schon wieder der Jack Black, oder? Oder er ist halt wahrscheinlich. child, I yearned for the mines, but something always got in the way. Go on! Get out of here! But the call of the mines was too strong. So one day, I started digging and digging until I found this. Das erste, was mir durch den Kopf fährt, ist, wie macht man aus Minecraft jetzt einen Film mit Live-Action? Dass sowas funktioniert, weiß ich, weil der Lego-Film, speziell Teil 1, ist das lustigste, was ich jemals gesehen habe. Oh nein, was soll ich nur tun? Prinzessin Einhorn Kitty, sage ich bloß. Oh nein, was soll ich nur tun? Die Wände weinen. Lauter so ein Scheiß. Es funktioniert. Und da ist ja gar nicht die Geschichte rundum, ist sogar noch richtig cute und richtig gut gemacht. Da bin ich jetzt gespannt. Ich bin nicht so ein Minecraft-Freak wie viele andere, aber das muss ja auch für mich zugänglich sein. A Originalmusik, wonderland where wichtig. anything you can imagine is possible. As long as what you imagine can be built out of blocks. Yeah, boy! Where are we? Wait, who Oh are you God! again? Scared the Was los jetzt einmal so stehen? Garbage Man Garrison. Gamer of the Year 1989. Whatever. I barely think about it. Welcome to the overworld. Anything you can dream about here, you can make. This place makes no sense. Okay. Es gibt ja so Schlachtanlagen aus Lava baut und so ein Scheiß. Man sieht in die Videos sehe ich auch ab und zu mal. Oder ist es so eine Anspielung drauf? Ich nehme mal an, oder? Don't I know it? There are dark forces who want to destroy this world. If we want to stop them, we're gonna need to create something amazing. Let's go to the stash. This is our decision. Nothing we can do. We've got the vision. Now let's have some fun. Yeah, yeah, yeah. What's this junk? An ender pearl. Teleports you to wherever you throw it. Yeah, right. And that was the only one I had. No biggie. We were fated to pretend. Oh yeah, there's one more thing you need to know. Great. Now it's dark. Did that feel quick to anyone else? They beat the 21-second one. Well, this is Hoppala. Kommt automatisch der aus mein Gold. Was soll jetzt der Song dazu? Ich glaub, dass meine. Ich hab nicht einmal gewusst, dass überhaupt. Ich hab nicht einmal gewusst,
dass überhaupt ein Minecraft-Film kommt. Mich wundert es, dass es nicht schon seit 10 Jahren gibt. Was soll jetzt der Song dazu? Irgendwie habe ich Jumanji-Vibes. Und wie gut die 2 Filme waren, weiß nicht. Es ist halt, ich glaube, es ist ein Kinderfilm. Ja, für Kinder unter 14 ist es sicher lustig. Aber ich sehe regelrecht vor mir den Humor dieses Films, die Handlung dieses Films, ich meine, das hat man jetzt da schon gesehen, und das war's dann. Ich weiß es auch nicht. Na, wenn es ein Dschungelthema gibt, dann ist der Rock dabei, das stimmt. Das stimmt, gebe ich zu. Aber dann hat man halt einfach Austausch gegen Jason Momoa. Das ist im Prinzip der Rock auf Wish. Oder umdreht, wie man es nimmt. Und dann muss halt der Brutalo Brackelsepp muss dann gut sein für Idioten-Depperl-Witze. Also ich glaube nicht, ja, ich weiß jetzt auch nicht, das ist ja ein Kinderfilm. Wer Minecraft, ich werde ihn auch schauen, so wie das ist, also wenn es irgendwann einmal auf Netflix oder auf Amazon oder sonst wo zum Anschauen gibt, dann werde ich mir auch schauen. Aber ich erwarte mir da jetzt nicht recht viel davon. Also geht's. Vorher habe ich irgendwo gelesen, der Gronk hat eine Synchronstimme. Das ist nur naheliegend. Von wem ist er die Synchronstimme? Von Jack Black aber nicht. Der hat schon seine Originalstimmen, hoffe ich. Riser! Merci für 4 Monate. Kuss auf die Nuss. An alle übrigens, die vielleicht einmal zuschalten und wieder ausschalten. Da steht Call of Duty, was ist das jetzt? Mein Internet spackt umeinander. Jetzt komischerweise geht's die ganze Zeit wieder, seitdem wir Call of Duty deinstalliert haben. Hilft nicht. Bist du kein Jack Black-Fan? Nimmer so sehr seit der Nummer auf der Bühne. Wenn ich weiß, von was ich rede, ist er gescheiter, aber sonst fangen wir mit dem Schmerz wieder an. Was sagst du zu Arcane? Arcane, habe ich auch geschaut, fertig geschaut übrigens auch. Bis zur 6. Folge ist, glaube ich, bis jetzt raus. Kommt doch nicht heute? Oder morgen? Kommen die letzten 3 Folgen, dann können wir uns vielleicht ein bisschen ausgiebiger drüber unterhalten, aber Arcane, ich finde es ein wenig dränzert. Ich mag jetzt auch nicht spoilern, ich finde, gut, das hat man in Staffel 1 schon gesehen, wer da kommt, welcher Vollgasnarische. Ich finde es ein wenig dränzert. Artstyle on point, Kämpfe geil. Story auch immer noch geil. Aber der Flash von der Staffel 1 ist nicht mehr da, wo er war. Aber es ist immer noch eine saugute Serie bis jetzt. Kann mich nicht beschweren. Ich wurde ganz, ganz brauchbar unterhalten. Arcane. Kann es immer noch empfehlen. Staffel 1 ist die beste Spieleverfilmung, die ich jemals gesehen habe. Und ein Paradebeispiel, wie man weibliche Charaktere glaubwürdig krass macht. Und diese ganzen Diversity-Geschichten und Lesben und was weiß ich, was soll ich sehen, da hineinpackt, ohne dass man unter die Nasen kriegen wird und mir auf den Sack geht. Wo ich mir denke, so, ja, der ist auch bloß dabei, damit die Quote erfüllt ist. Sie wissen, von wem ich spreche. Und sie ist auch bloß dabei, ja, den Undercut, wenn ich übersage, dann klang ich schon wieder, was das was ist. Bei der LOL-Serie, ja, also Arcane, wer das nicht weiß, gibt es auf Netflix zu sehen, das ist die Serie zu League of Legends. Wer League of Legends nicht kennt, kann das trotzdem schauen. Es ist irgendwie so wie... Ein Spätzle von mir hat es schön gesagt, Game of Thrones, es fehlt nicht viel dazu, vor allem jetzt in der 2. Staffel, finde ich, weil sie doch sehr viel Plotstränge entwickeln, die gleichzeitig ablaufen und so weiter und so fort. Mit dem besten Artstyle, den ich jemals in einer Animationsserie gesehen habe, jemals. Wer immer das gemacht hat, muss einen Preis verdienen. Cube Twister schreibt, krasse weibliche Charaktere, schau mal in Herr der Ringe rein. Gibt's auch ein, 2. Das ist genau das Gegenteil von dem, was ich gerade gesagt habe. Weil die Charaktere, die sind da bloß hingepflanzt worden, damit sie krass sind. Aus, ich sage jetzt einfach mal, DEI-Gründen. In League of Legends ist das nicht so. Und in manchen Serien werden Charaktere einfach irgendwie geändert. Wir sind dann auf einmal Schwarze. Oder haben dann auf einmal Weiber.
obwohl ich das gar nicht weiß. Und dann passieren Sachen, die, was soll das, hey? Ich finde, ich hab die zweite Herr der Ringe-Staffel habe ich nicht einmal bis in Folge 3 geschafft. Also, stellt's mal alle auf. Stellt's mal alle auf. Tut mir leid. Wenn Orks so auf einmal sich um ihre Familien kümmernden Kreaturen sind, die nicht in den Krieg ziehen wollen, weil dann muss er halt einmal. Und aus. Und das, was das Allergeilste war, in der ersten Staffel, nein, nicht die, ach so! Ich rede in Herr der Ringe ist ja, und dann gehe ich mir schwer davon aus, du redest von Herr der Ringe, und ich rede auch nur von Herr der Ringe, weil der Hobbit ist da auch ein paar so Sachen drin, wo ich sage, braucht's das? Braucht's diese Tauriel? Braucht's das? Braucht's diese Liebesgeschichte zwischen einem Elfen und einem, Komisch, irgendwie kommt die gar nicht in den Büchern vor, ich verstehe es nicht, ja, ist ja wurscht. Kannst du nicht ausdenken mit den Orks. Das war in Staffel 2, das wie ich gesehen habe, dass da irgendeine Ork-Mama sein Ork-Baby auf dem Arm hat und ich sitze da so. Hä? Weißt du was? Fick dich, Alter. Für Amazon, fuck you. Und zugemacht. Und was wird jetzt gerade noch sagen? Das, was für mich überhaupt nicht geht, das ist die, also wer das geschrieben hat, der gehört wirklich Ozünd. Der gehört Ozünd. Da haben in der ersten Staffel haben ja auch diese Hobbits, die dürfen bloß nicht Hobbits heißen, weil sie die Lizenz nicht kaufen haben dürfen. Haarfüße. Da fängt es da schon an. Aber gut, da kann man Teppich drüber, ist dann wurscht. Und dann haben da die Haarfüße und die nehmen es ab jetzt Hobbits in der ersten Staffel. Und sie sind Nomaden. Und alle passen super gut auf sich auf und wir haben so eine tolle Gemeinschaft und dann stehen wir halt da, wenn wir irgendwo sind und lesen wir aus dem großen Buch und gedenken der anderen und keine Ahnung, und dann verstaucht sie der Vater von ihren Hax. Ja, ihr werdet zurückgelassen, tschüss! Da bin ich doch so, Alter, wer schreibt so eine Scheiße? Wer schreibt eine solche Scheiße? Hä? Also, hör mir auf. Hör mir auf. Wer diese Serie feiert, dem ist nicht zu helfen. Dem ist nicht mehr zu helfen. Ich kann es nicht anders sagen. Oder von mir aus, mir war auch gern alles so krass wurscht oder so leicht zu bespaßen, dass mir das gefällt. Ich bin stolz auf die Chance da und hab Spaß damit. Boschi! Der Stream ist noch nicht gar, der Birger gaut jetzt noch ein geschmeidig... Was? Boschi, ich weiß nicht, was du lauerst. Der Stream ist noch nicht gar, der Birger gaut jetzt noch eine geschmeidige Runden. Ich weiß nicht, was man das sagen soll. Merci. Wir fahren jetzt eigentlich den WoW-Film von vor x Jahren. Hätte man auch besser machen können, aber ich habe Welten Schlimmeres erwartet. Das war übrigens 2016. Warum ich mir so oft aus irgendwelchen Gründen kann ich mir irgendwie die Jahre sehr gut merken, wann Filme erscheinen. Frag mich nicht warum. War 2015 haben wir schon so weit, die sollten wir mal halten. Egal. Kein Bild für Sepp. Ork-Mamas haben wir in echter Brei, Herr der Ringe, RTL 2 über Next Level, das ist richtig. Der Hobbit, alle Teile sind ein Meisterwerk im Gegensatz zum Blödsinn von Amazon. Der Hobbit, natürlich ist der Hobbit auch immer noch besser und schöner zum Anschauen und vermittelt diesen Adventure-Flair und lauter so ein Abenteuer-Flair besser wie die scheiß Amazon-Serie. Die ist so schlecht, Alter. Also ungelogen, das ist so schlecht. Ich weiß gar nicht, ich finde keine Wörter dafür. Wie dermaßen schlecht, dass dieses beschissene Drecksserie von Amazon ist. Das ist unfassbar. Ich bin teilweise, ich hab mir doch von der ersten Staffel vor allem jede Folge angeschaut, miteinander mit der Bürgerin, und wir haben ja wirklich teilweise auf der Couch gesessen und haben gelacht. Also das kann nicht dein Ernst sein, oder? Die Szene, Alter, wo Galadriel mit dem anderen Typen am Strand umeinander reiht. Ja, leck mich am Arsch, Alter. Leck mich doch am Arsch, Alter. Stell's mal alle auf. So, jetzt wird zum 25. Mal gefragt, irgendwas mit Kingmakers. Was ist Kingmakers? Kingmakers Game Trailer. Was ist das? Was sind das für Sachen, die ich nicht kenne? Müssen wir auf der Video-Review-Abend machen, Kinder. Kingmakers Trailer. What is it? Hab ich das schon gesagt? Ach, das... Okay, ich hab nicht gewusst, wie es heißt. Ich weiß, was es ist. Aber schauen wir nun so. Es ist das, wo man mit dem 14 durch Ritter durchmacht, oder? Hau ab jetzt! Schluss! Sorry, fast vergessen. Nein, nichts vergessen!
Ja, hättest du es mal besser vergessen. Call of Duty ist kaputt. Ist schon fort. Moritz Mersini. Schluss. Aus. Pfui. Dankeschön. Ja, die random Liebesszene zwischen den Hobbits in der zweiten Staffel war auch wild. Lass mich kurz überlegen. Habe ich die noch gesehen? Weil irgendwas dämmert. So, was ist denn mit euch, Leute? Schluss jetzt. Am Freitag schon gleich 5-mal. Snooze-Sepp. Der Chef. Einfach mal merci dafür, dass du mir einen von meinen besten Spätzeln gezeigt hast, damals in Valo. Und einfach merci, dass du mir das zweite Mal aus dem scheiß großen Loch geholt hast und dass du mich mit den Blödscheiß-Videos. Kruzifix nochmal. Snooze-Benny. Schädel oben halten, weniger donaten, für die 25 Euro dein Spätzi zum Essen einladen. Los. Merci dir. Kilian schreibt, die Serie ist top, wo ist dein Problem? Ja. Habe ich gerade teilweise erklärt. Gibt noch mehrere Probleme. Zum Beispiel gibt es denn da in der ersten Staffel von Herr der Ringe, oder ist es schon in der ersten? Da kommt der 100 Jahre Elb, dunkelhäutig, was keine Rolle nicht spielt, aber irgendwo schon, weil warum haben sie ihn dann rein da? Und dann ist da so ein Dorf und das wird angegriffen. Und anstatt dass der Elb mit sehr viel Kriegserfahrung und so das ganze Dorf vorbereitet auf den Angriff der Orks, macht es irgendeine komische Tussi, die in ihrem Leben noch nie ein Schwert nehmen kann. Hä? Was? So, schauen wir uns Kingmaker so. Kingmakers! We don't know where he came from. Wenn ich allein das schon sehe, niemals, niemals. Trust. Quelle trust me, bro. Niemals schaut das erstens in-game so aus. Zweitens hast du in-game niemals so viele einzelne individuelle Charaktere, die da miteinander kämpfen. Glaube ich nicht. Glaube ich erst, wenn ich es sehe. But I'll tell you. Das ist wie die E3-Trailer, wo dann auf einmal ist dann das später und dann steht bloß noch die Hälfte von den Soldaten auf dem Feld. Ja, kenn ich schon, kennen wir schon, haben wir schon gehört. He built our village into a city. He's the one who trained our army, who grew us into an empire. Ist dieses Strategiespiel? I don't know where he's from, but if you think you can stop him, you're already dead. Ja, witzig ausschaut das schon. Kannst du mir so Gift draufnehmen, dass wir das spenden werden? Du kannst mir so Gift draufnehmen, dass wir das spenden werden. Was ist meine Aufgabe? Einfach Ritter über den Haufen machen, oder was? Das ist schon, was ist denn jetzt? Ein Strategiespiel oder ein Shooter? Das ist eine Mischung aus beidem. He gave our people. Finally, he arrived. It arrived. The motherfucking... Achtung. The motherfucking Burgfotzen Apache. Finally it arrived. Here we go. Wann kommt der Bums? He gave our people a future. I hope he can save his own. Wann kommt denn das? Da steht jetzt Wishlist Now 2024. Ich glaube nicht, dass das dieses Jahr noch kommt. Glaube nicht. Ich sag das, ich verstehe die Frage nicht. Ich habe jetzt leider, einen Titel nicht im Kopf gehabt, aber ich habe das Spiel schon mal gesehen. Dass du mit der M4 als Soldat in so, in der Ritterdings. Hat ein bisschen was von,
Tag, wie heißt denn? Tanz der Teufel 3. Armee der Finsternis. Das ist ja auch so, dass er mit neuer Technologie in so ein Fantasy-Universum zurückgeschickt wird und pimmelt da dann mit seiner Schrotflinte umeinander und mit seinem super Zauberstab und so. Laut Steam 2024, glaube ich nicht. Glaube ich nicht. Und wenn, dann ist das erste, was wir nach der Weihnachtspause, die 2 Wochen, das erste, was wir spielen. Neben eventuell Daisy. Mal gucken. So, wen haben wir noch jetzt wieder übersehen? Zitronensepp! GameStart ein 11-Minuten-Video über Kingmaker mit Spielszenen etc. und scheinbar schaut es wirklich so aus. Ja, ich lasse mich ja gern vom Gegenteil überzeugen. So ist das nicht. Oder der Trailer, es schaut doch Blödsinn aus. Ja, ich verstehe die Frage nicht. Natürlich, count me in, Boys. Zitiere, und alles, was nicht bei 3 am Baum ist, wird aus dem Lehm gebogfutzt. So, nicht anders. Ja, Steam sagt 2024. Das werden wir gleich mal auf die Wishlist aufpflanzen. Da müssen wir es nicht übersehen. Nicht, dass ich es vergesse. Nicht, dass ich es vergesse. Dann gehen wir einfach mal. Warte mal. Kingmakers Release. Heißt so. Ja, einfach nur 2024. Wer weiß, wie lange das schon dort steht. Aber mal Wishlisten, warum nicht? Kingmakers. Oh, da wird auch vorgeschlagen Pathfinder Kingmaker. Sehr gutes RPG, wer Rollenspiele mag, wie Baldur's Gate oder Pillars of Eternity oder Torment oder Pillars of Eternity 2 oder sollte sich mal Pathfinder 1 und Pathfinder Kingmaker anschauen. Richtig gute Spiele. Richtig gute Spiele. Schon wieder ausgeflogen. Komisch. Wauzi, was ist da los? Im August 2024 sagt der Entwickler Redemption Road, dass die Veröffentlichung noch im Jahr 2024 geplant sei, obwohl wir noch kein bestätigtes Veröffentlichungsdatum haben, sofern es nicht verzögert. Sollten wir es im November oder Dezember sehen. Es gibt allerdings auch noch keine Verzögerungsmeldung. Gell? Ja, schauen wir mal. Schauen wir mal. Mr. Russenmann, Kuss auf die Nuss, merci. Ist der neue DayZ-DLC schon was? Ja, um den darf es ja gehen. Das ist der einzige Grund, warum ich DayZ überhaupt in Erwägung ziehe, weil es halt diesen DLC gibt. Den einfach mal anschauen. Nix eigener Server, keinen Community-Zock, nix. Ich hab keinen Bock mehr auf die Trenzerei. Einfach Solo-Gameplay. Irgendwo am Pimmel der Welt, Server, irgendwo. Wenn wir erschossen werden, haben wir Pech gehabt. Einfach mal reingucken, 1, 2, 3 Streams, je nachdem, wie es läuft. Und dann mal gucken. Herr Wagboss! Was ist denn heute mit den Donations, Leute? Es funktioniert fucking nochmal gar nichts. Wir haben ja eigentlich geplant, Call of Duty zum Spielen. Da haben wir dann einen Rage Quit eingeschissen, falls Leute zuschalten oder sie gerade fragen, Call of Duty wo. Habe ich es deinstalliert, sag das freiwillig, wie es ist, weil wenn ich für eine Kampagne einen Online-Song habe, dann fuck you. Also wir werden Call of Duty nicht fertig spielen. Es tut mir auch ein bisschen leid, aber hilft eh nicht. Jetzt in der letzten Stunde oder so, jetzt war die Windlage draußen interessant. Ob es vielleicht am Wind liegt oder, ja, mal gucken. Herr Wagboss, merci dir, es ist zu viel für einfach nur Servus und guten Abend, Chef, zum Song. Herr Wagboss, Dankeschön. DayZ, lasse die Schreie der Helche ertönen. Mal am Planet Side 2 Community-Zog. Planet Side 2 habe ich gespielt, wie es rausgekommen ist. Das war vor ungefähr 10 Jahren. Ich mag keine Shooter mehr spielen. Keine reinen Shooter, sagen wir es so. So ein, zwei Solo-Streams warten schon nicht. Ja, und da sehe ich uns auch. Ja? Ein, zwei Mal kann es schon nochmal witzig sein. Der Herbert schreibt da gerade was. Ich sag dir schon durchdrehen, mit der Kälte auf der Mal soll es nicht voll geil sein. Mit der Kälte auf der Mal soll es, auf der Map wahrscheinlich, auf der Map soll es nicht voll geil sein. Ich habe natürlich schon ein paar Videos gesehen. Dein größter Gegner haben da nicht andere Spieler, sondern dass du alle 5 Minuten da frierst. Werden wir sehen. Wenn es ein totaler Scheißdreck ist, dann haben wir halt einen Stream. Was kostet der? Was kostet der DayZ DLC? DayZ DLC. Na. DayZ Was sind wir? 20 €? Haben sie ins Hirn geschissen? Für ein geschissene scheiß Map und 5 Items oder Scheiß. Was? Sagen da immer Mogi auch dazu. Jetzt sind 28 € für scheiß Map. DayZ. Wie heißt der DLC? Frostline. Nee. Frost. Gibt's nicht. Frostline. Ja. Frostline, Steam Key, vielleicht gibt es woanders. Keys für Steam. Kosten alle 28 €.
Ja, irgendwo müssen auch eine Donations hin. Da, der Werkbau, ziehen wir einen Werkbau, einen Zitronenbaum zusammen. Haben wir schon erinnern. Also 28 € ist vielleicht schon ausgeschämt, gell? Für ein Spiel, das immer noch nicht fertig ist. Es ist einfach, Daisy ist einfach immer noch nicht fertig. Es ist einfach in meinen Augen immer noch nicht fertig, verpackt von oben bis unten und dann bringt man ein DLC für 28 €. Gib halt dein Maul. Es ist halt so geil lächerlich, aber gut. Was ich gern hätte, ich hätte gern Arma 4 und daraus dann ein Mod wie in Daisy. Na? Da steige ich vielleicht sogar auch nochmal wieder als Mod-Entwickler ein. Und mit Server und so weiter. Da hätte ich tatsächlich Bock drauf. Weil Arma 3 war eine so gute Zeit, vor 10 Jahren oder so, mit wir haben die alle geheißen, Last Epoch und Altes Life und der ganze Scheiß. Das hat so viel Spaß gemacht. Und das in einer neuen Engine mit vielleicht weniger Bugs hoffentlich, die besser ausschaut und alles neu, und das war richtig cool. Das war richtig nice. Da warte ich schon lang drauf. Ich verstehe es sowieso nicht. Es hat eher mal vor einem Jahr oder vor 2 Jahren hat's einmal die ersten Videos gegeben von der neuen Engine. Ich habe einen Namen nicht mehr im Kopf, aber die hat verdammt cool ausgeschaut. Also von der neuen Arma Engine quasi. Und seitdem habe ich irgendwie nichts mehr gehört. Bohemia Interactive ist der Entwickler, glaube ich. Hab gestern erst wieder reingeschaut, vor 2 Jahren hat mich nicht ein Zombie durch die Wand schlagen können. Gestern das erste Mal das erlebt. Ja. Leid, das war jetzt nicht der Hintergrundgedanke. Das war Gaudi. I'm fucking serious. Basti. 28 €! Du Vollidiot! Da gingen aber YouTube-Gebühren weg und Steuern in die USA. Witz, war Witz. Falls jetzt wieder Schluss, aus, Schluss. Basti, merci dir. DLC ist zahlt, hilft nicht, müssen wir mindestens einmal einschauen. Müssen wir mindestens. Und wenn es gut ist, wenn es Spaß macht, spielen wir es auch wieder öfter, also um Gottes Willen. Basti, merci dir. Schluss jetzt! Schluss! Ich weiß nicht, was da heute los ist, nicht ganz dicht. Also im Ernst jetzt. Ich kann mich nicht hersitzen, alles, nix haut hin, alles ist kaputt. Wir labern mir irgendeine Scheiße, aber weißt du, was ich gerade feststelle? Wieder, wie jedes Mal, wenn wir es aber mit der wir es extrem selten. Video-Review, ich mag es nicht Reaction nennen. Ich will es nicht Reaction nennen. Macht einfach Spaß. Das ist einfach... Es ist halt einfach... Gut, natürlich ist es für mich auch gemütlich, weil ich einmal eine Minute mein Maul halten kann und dann bloß zu irgendwas was sagen muss und dann mit dem Chat interagieren und so. Aber ich kann mittlerweile, und es hat echt lange, viele Jahre gedauert. Viele Jahre hat es gedauert, bis ich verstanden habe, was dahinter ist. Ich meine, ich schaue mir auch Reaction-Videos an. Ich schaue sehr für Asmongold, der macht nur Reaction-Videos, der macht nichts anderes. Und aus irgendeinem Grund, mich interessiert seine Meinung, mich interessiert das Thema, was er sich anschaut, und das ist eine nette Mischung. Ihr müsst mir bloß, da ich das nicht so oft mache und nicht weiß, wie das bei euch ankommt, ich rede halt gern, ich meine, das sollten die meisten wahrscheinlich wissen, wenn ich zu oft auf Pause drücke, also wenn es nervt, weiß ich nicht. Ich meine, natürlich versuche ich da irgendwie das Gleichgewicht zu halten, dass ich mir nicht bloß hersitze und 10 Minuten ein behindertes Video anschaue und am Schluss sage, alles war gut. Und dann schauen wir uns das nächste an. Ich meine, was soll das? Das ist einfach nur Content klauen und sonst nichts. Und ja, das müsst ihr mir dann sagen. Aber ich glaube, das passt schon. Wir haben schon aus manch 10-Minuten-Video haben wir schon ein 1,5 Stunden Video gemacht. Ich denke mir, alle, die heute da sind, hören da gern zu, egal was du tust. Ja, es ist mir immer suspekt, dass das nach so lange... Heute stimmt aber auch generell was nicht. Muss man auch sagen. Ist Call of Duty... Es waren ungewöhnlich wenig Leute da. Heute. Also unter 500 waren wir vielleicht schon lange nicht mehr. Schon sehr lange nicht mehr. Liegt es an Call of Duty? Weiß ich nicht. Spackt auf YouTube irgendwas am Land? Weiß ich nicht. War das vorher allgemein, diese Verbindungsunterbrechungen? Vielleicht ist es auch YouTube. Vielleicht ist es einfach nur YouTube. Kann auch sein. Keine Ahnung. Die einzigen Internetprobleme, wo ich heute einen Tag über gehabt habe, war auf YouTube. Ich habe keine Ahnung. Ja, irgendwas stimmt. Ist mir doch wurscht. Die müssen alle Schnee rammen, ne? Bei uns noch nicht. Also es hat ein bisschen geschnitten, aber nicht viel. Der Stanley schreibt, du redest gerne, echt? Das müssen wir noch nicht auffallen. Endlich normale Menschen. Content klauen, sprenge. Ich habe gerade dasselbe im Kopf gehabt. Ich habe bloß drauf gewartet, dass du das schreibst. Der Sonntag schreibt, Landi habe ich nicht geschaut, war froh, dass was anderes war.
An Landi, sagen wir jetzt im kleinen Kreis, im kleinen Hardcore-Kreis, dem wurscht ist, was ich tue, ja, anscheinend. Ist schon wieder weg. Und das Zweite, ich meine es wirklich ernst, an Landi haben wir nicht mehr lang. Es tut mir für die Leute, die richtig hart Bock haben, tut es mir auch irgendwo leid. Mir tut es auch für mich leid. Weil für mich, ich war mir sicher, Bruder, Mitte November kommt der Landi, das ist easy going bis Weihnachten. Ja, 2, 3 Streams solo, Rest vom Jahr machen wir Community-Zock, das ist immer gar nicht fertig. Tja, leider Gottes ist der Landi aber die krasseste Enttäuschung des Jahres. Das ist dasselbe Spiel wie vor 3 Jahren. Ist einfach so. Nichts Neues. Nothing. Es ist richtig bitter. Mir tut's auch leid, ich möchte auch nicht, das ist kein persönlicher Angriff an Leute, die viel Landi spielen. Und ihr müsst euch ja nicht rechtfertigen von mir, dass ihr, ist ja doch gut, das ist das. Das ist scheißegal, wenn du spaßt damit das Hau rein, oder? Butter 2000 Stunden ist mir scheißegal, aber ich kann damit nichts anfangen. Es ist nichts nice, wir haben alles schon gemacht. Wir haben wie viele Streams haben wir im Landi insgesamt? Ähnlich, das ist der zweitmeist gestreamte Spiel, das zweitmeist gestreamte Spiel in diesem Kanal, neben DayZ. Und deswegen habe ich auch DayZ so ein bisschen abgeschrieben, da habe ich nicht gewusst, dass er DLC kennt, zu dem Zeitpunkt vor einem Jahr. Weil wir haben alles gemacht, oder? Und die meisten da herin kennen mich, was das betrifft, vielleicht auch. Ich wiederhole und schlachte ungern Sachen aus. Ich habe schon ein Problem damit, wenn ich einzelne Sprüche aus meinen Videos wiederhole irgendwo. Ich mag nicht, deswegen gibt es auch nur so wenig How-Tos und nur viel weniger Kruzifix. Da haben Verarsche spricht drin und so weiter und so fort. Da hätte ich wahrscheinlich 5 Videos pro Video draus machen können. Zu der damaligen Zeit. Aber ich mag es halt nicht. Damit ich mir niemals vorwerfen lassen muss, ja, der macht eh nur den ganzen Tag denselben Scheiß. Ich kann es nicht mehr hören, Weil ich kann es, jetzt wiederhole ich mich schon extrem selten und jetzt kann es ich schon nicht mehr hören. Die ganze Leberkas-Scheiße und so. Gut, das ist auch schon wieder 3 Jahre her, wo wir da jetzt drüber geredet haben, aber weißt du eh. Ist das einigermaßen, was ist mit Schluss jetzt? Ja, was soll ich machen, Alter? Was soll ich dann sagen? Jetzt hört auf dann! das ist, natürlich wiederhole ich Sachen. Ich mache jetzt ja die Traditionen. Ne? Ich mache jetzt ja den Jahresmerch. Ich mache jetzt ja das, und das wiederholt sich und das wiederholt sich. Aber ich darf mich nicht mehr so drauf verlassen, dass ich darf mich im Januar nicht auf DayZ verlassen, dass uns das bis in den Februar hinein carried, so wie das vor 4 Jahren war und vor 3 Jahren oder vor 3 und vor 2 Jahren war. Das haben wir dieses Jahr schon aufs Maul gefallen damit, sage ich freiwillig, wie es ist. Ich habe mir eigentlich erhofft, dass aus dem DayZ-Server, da wo ich sehr viel, also wirklich, es ist ja lächerlich eigentlich, sehr viel Blut, Schweiß und Tränen eingesteckt habe. Vor allem in meinem Urlaub, 2 Wochen während Weihnachten, nichts anderes da. Extra nur ein Video dazu gemacht habe, den Server aufgezogen habe und dann Streams geplant habe und was weiß ich was alles. Und dann ist nur gewonnen worden. Da ist nur gewonnen worden. Ein kleiner Teil aus der Community, die seit Jahren zuschauen, haben so viele Trends, dass abgehauen sind. Und da ist nur Scheiße rausgekommen. Das war die kontraproduktivste Scheiße ever. Unendlich viel Arbeit, nichts gebracht. Deswegen kann ich mich nicht mehr drauf verlassen. Und jetzt enttäuscht mich der Landi, genauso. Ich kann mich nicht mehr drauf verlassen. Ich sag das, was es ist. Da bleibe ich lieber, wir haben dieses Jahr so viel Indie-Games gespielt. Und es war so eine brachial gute Zeit. So, Supermarket Sim, der ganze Scheiß. Da wechselt ich lieber jede Woche oder alle 2 Wochen die Spiele und wenn richtige AAA-Games kommen, wie zum Beispiel Stalker 2 oder halt dann der Landi, natürlich schauen wir uns den an. Aber ich verlasse mich nicht mehr drauf, dass das wird sau witzig und keine Ahnung. Weil ganz ehrlich, der Landi ist wirklich mehr als unterwältigend. Das ist wirklich ein Witz. Das ist ein Witz. Selbe, 1:1, selbe Engine. Leute wollen mir verkaufen, dass dieses GPS-Feature gut ist. Sag ich, Alter, was laberst du denn? Bloß weil er jetzt noch Linien anzeigt und ich am sagen kann, wie er fahren soll. Vorher habe ich den KI-Helfer hingesetzt aufs Feld, der fährt von selber. Das machen wir übrigens am Montag.
Am Montag, das habe ich mir so ausgedacht, was kann man jetzt noch rausholen aus dem scheiß Landi, keine Ahnung. Was mich aber auch wirklich interessiert, wir machen neuer Farmer, eigener Hof, oder fahren wir wirklich von null an, also keine Maschinen, kein gar nichts, und wir machen nur Aufträge. Und die lassen wir von den KI-Helfern machen. In der ersten Dreiviertelstunde bis um 9 Uhr sowas, bis kurz nach 9 Uhr sowas, nur KI-Helfer. Das heißt, die Gerätschaften mieten, die Typen da hinschicken, warten bis fertig sind, nächster Auftrag. Und ich glaube, 3 kann man gleichzeitig machen. Wie viel Geld lasst ihr damit verdienen? Und wie viel Geld lasst ihr damit verdienen, wenn ich in der zweiten Stunde selber noch mitmache? Und dann schauen wir, wie viel das wir aus $100.000 innerhalb von einer Dreiviertelstunde Playtime machen können. Das ist so mein Plan. Wie wär's mal mit Frostpunk 1 oder 2 oder mit City Skylines? Hansi! Guter Punkt. Frostpunk 1 habe ich offstream so gesuchtet, dass ich das im Stream nicht mehr spielen mag. Das ist ein brachial gutes Spiel. Frostpunk 2 habe ich sogar ein bisschen angekündigt in der Sommerpause. Ich bin im Bin wieder da Video. Aber leider Gottes scheint es nicht so gut zu sein. War da im Game Pass drin übrigens. Aber mir kann man es uns eigentlich einmal anschauen. Eigentlich sollte man es uns einmal anschauen. Aber da sehen wir ja wieder nichts auf 2 Stunden. Schauen wir mal. Die Streams sind durchgeplant bis Weihnachten. Sage ich euch, wie es ist. Außer der Landi macht mich komplett fertig, aber wir spielen noch 2 Mal ungefähr wahrscheinlich. Also wir spielen am Montag nochmal, auf alle Fälle, und am Montag in einer Woche nochmal. Und dann fürchte ich, ist mit dem Landi vorbei. Dann fällt mir nämlich nichts mehr ein, was wir mit dem Landi noch da kannten. Das Einzige, was wir mit dem Landi noch nicht da haben, ist tatsächlich selber ein Feld zu bestellen. Das durchgruppen oder was weiß ich, was wir damals, für das haben wir dann Pro-Gamer da und dann Obman und so weiter. Aber es ist einfach stinklangweilig. Stinklangweilig. So leid es mir tut. Wenn es im Game Pass drin ist, dann rein da. Ja, warum auch nicht? Also jetzt passen wir auf. Die nächsten Wochen. Wir schauen die nächsten Wochen. Wir haben eh nicht mehr viel. Wir haben 4 Wochen noch. Es ist so lächerlich. Heute 4 Wochen ist Weihnachten. Heute mal. Das mal so wacht. Ich habe tatsächlich sowas wie einen Streamplan da. Das ist nichts anderes wie Excel-Listen. Da ist, wo ein Kalender drin ist, da wo ich grob einschreibe, wann Spiele erscheinen, die für den Stream relevant sein könnten und so weiter und so fort. Also jetzt mal so wacht. Mitte Oktober ist Frostline erschienen. Sehe ich, das habe ich mir sogar aufgeschrieben. Schon. Also jetzt mal so wacht. Heute hätte ich eigentlich aufgeschrieben, das Call of Duty Finale. Nächste Woche Easy Week. Ja, brauchen wir nicht schmerzen. Außerdem muss ich nächste Woche nur einen Haufen Scheißdreck machen. Montag Landi, Mittwoch Stalker 2. War sogar schon kurz davor, dass ich Stalker und Landi tausche. Für mich ist der Montag immer der wichtigere Tag. Da haben aus irgendeinem Grund immer mehr Leute da als am Mittwoch. Egal, was wir spielen. Und dann 1. Dezemberwoche nochmal Landi, Stalker. Und am Freitag, unfassbar wichtig, Path of Exile 2. Da war gestern auf die Nacht ein Stream da um 8 Uhr. Wer Diablo mag, schau dir den Stream von gestern an mit Path of Exile 2. Heilige Scheiße, das Spiel kann tatsächlich so kommen, wie sie es angekündigt haben, wie sie es herzogen. Es kommt nur im Early Access, aber das ist so unfassbar viel Content, das völlig narrisch ist. Werden wir am Freitag sofort ausprobieren. Ist sowieso klar. Mit Open End. Wobei ich ein bisschen die Befürchtung habe, wir werden nicht zum Spielen kommen, weil die Server wahrscheinlich überlastet sind. Ich gnade dir bei Gott, wie ich es mir gewünscht habe und wie ich es auch schon angepriesen habe, wenn das so kommt, wie es da ausschaut, dann wischt es mit Diablo 4 den Boden zusammen. Dann wischt es sprichwörtlich mit Diablo 4 den Boden zusammen. Und das schon in der Early Access. Das hat in der Early Access ein komplexes und besseres Endgame und eine bessere Itemization. 50 verschiedene Bosse mit Unique Mechanics, über 400 verschiedene Viecher. Die ersten 3 Akte sind freigeschaltet, die 25 Stunden dauern sollen. Wie lange hat eine Diablo-Kampagne gedauert? 4? 5? 8? Ich weiß nicht mehr. Egal. Und ein komplettes Endgame mit all der besten Mechaniken aus PoE 1 aus. Ich flippe aus. Ich brauche ab dem Zeitpunkt Urlaub, Kinder. Ich brauche ab 6. Dezember Urlaub bis in Januar, weil ich in jeder freien Minute nichts anderes tun will. Was gleichzeitig übrigens der Grund ist, nächste Woche habe ich noch einen Haufen Scheißdreck zu tun und die Woche vor Path of Exile habe ich noch einen Haufen Scheißdreck zu tun und komme eigentlich zu nichts, auch nicht zum Zocken, Offstream und sonst was. Genau aus dem Grund, weil ich mit allem fertig sein möchte, wenn Path of Exile 2 rauskommt. Damit ich mich ab Nachmittag daher sitzen kann und Arschlecken. Und dann wird reingesuchtet wie ein geistig Behinderter. Der Devil Driver Mike schreibt Marathon wieder. Das mag ich nun, ich mag es nicht ankündigen, ob wir da einen Marathon machen. Wie der in die Hosen gegangen ist bei Diablo 4, das haben wir ja gesehen.
Das haben wir ja gesehen. Wenn ich den ganzen Tag, wenn ich 14 Stunden am Tag so schmerz, wie ich da schmerz, dann kann ich am Montag nicht mehr reden. Ich bin dann in Urlaub geflogen, das weiß ich noch, und habe einen ganzen Tag, 2 Tage, den ersten Tag überhaupt nicht und am zweiten Tag nur knapp nicht mehr schmerzen können. Aber schauen wir mal. Man muss ja nicht komplett eskalieren wie in Diablo. Man kann auch einfach einmal am Samstagmittag einschalten. So zu Gaudi, so. Einfach rein und dann ist es halt auch gemütlicher. Ja? Das ist dann ein sicherer Stream. So. Drin hängen, ein bisschen rumnörden, rumphilosophieren und nicht 13 Stunden lang umeinander schreien wie ein geistig Behinderter. Vielleicht muss man dazwischen auch einmal jede Stunde Raucherpause und einen neuen Tee holen. Schauen wir mal, wie ich Bock hab. Schauen wir mal. Aber kannst du im PoE auch ein Pferdl reiten? Nö. Das braucht aber auch keine Sau. Der einzige Grund, warum du in Diablo 4 ein Pferd reiten kannst, ist, weil du im Shop welche kaufen kannst und das andere nicht sehen. Das ist der einzige Grund. Außer Stefan, dir übersehen. Wenn ich gewusst hätte, dass das ein Blättschmerz wird und nicht COD, wäre ich schon um 8 Uhr da gewesen und nicht erst jetzt. Aber gut, für einen Freitag-Blättschmerz ist die falsche Uhrzeit. Classic. Freitag, 14 Uhr! Stream wo? Merci dir. So, gut, geil, ich weiß schon. So viele Leute eine Kommentare schreiben. So, unter die alten Streams. So, oh Gott, wann endlich wieder God of War? Hätten wir mal heute lieber God of War gespielt. Sag ich dir, was ist. Hilft nicht. God of War kommt dann am Freitag eine Woche drauf nach Path of Exile. Normalerweise gäbe es dann bis Weihnachten keinen Freitagsstream mehr. Einfach weil ich nicht mag. Ich sag das freiwillig, ich mag nicht. Ich will nicht. Hab ich mir gedacht. Und dann haben aber so viele Leute nach God of War gefragt und ich hab mir auch gedacht, so, Alter, dann sitzen wir, dann haben wir 1,5 Monate kein God of War mehr gespielt und interessiert es auch wieder keine Sau nicht und ich birg vielleicht auch ab. Schauen wir mal, das muss mich muss auch wieder abholen. Sag ich dir, was ist, wenn wir das nächste Mal spielen. Ja, dann kommt die Woche drauf, kommt Indiana Jones. Das kommt dann am Montag. Der Landi ist dann gar, was wir da am Mittwoch deren weiß ich noch nicht. Am Freitag kommt dann God of War. Und in der letzten Woche vor Weihnachten kommt am Montag wahrscheinlich nochmal Indiana Jones und am Mittwoch unsere Weihnachtsfeier. Und dann bin ich 2 Wochen nicht da. Birger muss mit der Steffi B. einen Urlaub zusammenlegen. Das wird ja jetzt, wenn das Skript von ihr lückenhaft wird. Herr Brezensalz, servus bei der anständigen Grüße an Nachschau-Squad. Herr Brezensalz, ja, ich wünsche einem Nachschau-Squad viel Spaß mit Call of Duty. Der Simata schreibt, ich bin mit God of War schon durch seit kurzem. Es wird Bombe, wirklich ohne Spoiler. Es wird dich überzeugen, zurecht. Ich hab's ja auch noch in Erinnerung. Das waren 4 Streams haben wir, glaube ich, gemacht bis jetzt oder 3. Mit Überstund jedes Mal. Und es war jedes Mal brachial gut. Und wir haben so ungefähr beim Drittel. Falls sich irgendjemand fragt, woher weiß denn das? Ich schaue mir natürlich nicht vorher Playthroughs an. Ja? Ich bin nicht behindert, das ist ja dumm. Aber bei so langen Spielen mache ich es oft so. Das habe ich zum Beispiel auch bei The Last of Us 2 gemacht. Ich suche mir so einen Playthrough, einen kompletten, also ein komplettes Video. Das dann, weiß ich nicht, bei God of War, glaube ich, dauert das 18 Stunden oder so. Und dann skippe ich von vorn so weit, bis ich jetzt erkenne, wo wir waren. Und dass ich sehe so, und dann habe ich unten sprichwörtlich einen Prozentbalken, wo ich sehe, ja, sind wir so bei 33%, damit ich ungefähr abschätzen kann, wie lange wir noch brauchen. Untertitel muss bei GOW umstellen. Aber wieso? Herbert schreibt, was mir wieder richtig geil war, so ein saubehindertes Spiel wie das Flirt-Spiel damals. Das mit dem I will run over your foot too. Da habe ich mir einen Tinnitus abgeholt, weiß ich auch noch. Jetzt bin ich fast vom Hocker abgedreht. Das ist mir hängen geblieben. Das kann man eigentlich mal wieder spielen, das stimmt. Ich glaube, das habe ich auch noch irgendwo. Wo habe ich das damals gekauft? Ich weiß es mal, auf Steam habe ich es nicht. Da gibt es ja einen dritten Teil, oder? Was haben wir mit da gespielt? Was war denn das? War das Super Seducer 2? Weiß ich nicht mehr. Uns gingen auf alle Fälle die Spiele nicht aus. Es kommt nächstes Jahr Kingdom Come Deliverance. Das ist das für mich meist erwartetste Spiel jemals. Das haben wir damals, wie das da alles hier angefangen hat, vor 5 Jahren, 6 Jahren, wann ist ein Kingdom Come gekommen? 2018. Kingdom Come Deliverance Release
Im Februar 2018. Da haben wir fast noch nie gestreamt, da haben wir noch nicht richtig gestreamt. So. Das wollte ich zwar immer irgendwie, ich habe aber nicht gewusst, wie es anstehen soll mit der Community. Die war damals noch ganz was anderes und 2018 war auch ganz was anderes und überhaupt sowieso. Und wir haben einen Stream Kingdom Come gemacht und der war sauwitzig eigentlich. Und ich habe es nicht gecheckt, dass das erstens mir Spaß macht und zweitens die Leute Spaß macht. Aber diesmal wird das anders sein. Ich gehe schwer davon aus, dass das ein richtig gutes Spiel wird und natürlich werden wir das spielen. Ob wir das im Stream durchspielen, ist halt wieder so ein 50-Stunden-Schinken. Das wird nie hinhauen. Aber solange der Hype da ist, nimm's ich mit, weil ich da Spaß hab, ihr habt Spaß dran und für 3-4 Wochen geht's schon. 2 Streams waren's, im Ernst jetzt? Weiß nicht mehr. Haben wir das 2-mal gestreamt? Mir ist auch damals dann schon in den Kopf eingefahren, so, ja, Alter, das ist ein 50-Stunden-Spiel, wann sollst du das streamen? Ohne Fulltime-Streamer zum Cybers. Und Fulltime-Streamer will ich nicht sein, nein, heute nicht. Kingdom Come, wieso finde ich das nicht? Kingdom? Tatsächlich! Am 13. Februar und am 14. Februar. Einmal 4 Stunden 14 und einmal 3 Stunden 38. Birger spielt Stream Session, Kingdom Come Deliverance, Phase 2 und Phase 1. Tatsächlich. Die Streams gibt's noch, ja. Die musst aber, die haben nicht gelistet. Sehr viele Streams. Das mache ich erst seit einem Jahr ungefähr, dass meine Streams direkt online gehen. Seitdem verliere ich übrigens auch nur Abonnenten. Also ich gewinne 5 und verliere 6. So geht sowieso hin und her seit einem Jahr. Mir wechselt man sprichwörtlich die Community aus. Seit über einem Jahr. Kann ich die Dinge verlinken? Ich war bei Bianca und es macht Vitalität Dingst. Wie geil ich arbeite den. Es ist so typisch! Kein Greenscreen, kein nix, da hinten steht irgendwo ein Fernseher. Leg mir was. Warte, ich poste euch das da ein. Phase 1 da. Phase 2 da. Ich hab's euch in den Chat eingepostet. Hast du eigentlich Red Dead Redemption 2 gespielt? Jawohl, aber offstream. Das war einmal so ein Urlaubsprojekt, weiß ich nicht, das war so ein Sommerpausenprojekt. Das war wahrscheinlich auch 2018, glaube ich, ist das für den PC gekommen. Das habe ich 2018 in der Sommerpause durchgezockt. Weiß ich noch. Ziemlich genau. Entweder in der Sommerpause oder in meiner Geburtstagspause, ich weiß nicht mehr. Die hat es da eigentlich noch gar nicht gegeben, weil wir da noch nicht regelmäßig gestreamt haben. Das machen wir das ist so schön einfach zu merken, seit Februar 2019. Richtig krass, wie die Zeit vergeht. Leck mich am Sack, du. Schluss jetzt. Geil für Sepp. Jetzt bist auf einem 1,5 Meter Querschnitt in Full HD im Kammerl und ich sitze 1 Meter davor. Ich kann alle Poren sehen und jetzt Flausche haben mit die Augen gesehen. Taugt. Ja, für das hat uns der liebe Gott HD geschenkt. Warte noch, bis ich in 4K streamen kann. Der Kapitän schreibt, muss ehrlich sagen, ich verstehe nicht, warum du punkto Abonnenten nicht mehr bekommst, machst einen echt geilen Stream. Weil Streams nicht... Niemand klickt random auf ein 2 bis 3 Stunden Video, schaut sich die ersten, vor allem speziell, also ich stelle es mir so vor, keine Ahnung, speziell bei uns da, das an und sagt dann erst mit 10 Minuten mich umeinander, völlig sinnbefreit umeinander schreien und da 10 Euro, da 5 Euro, da 1 Euro, da 50er, da das und nach 10 Minuten geht das Spiel aus. Das ist dieselbe Scheiße wie damals mit Twitch. Da habe ich mir auch eingebaut, Lord, der bayerische Dialekt, ja, gibt ja eigentlich keinen bayerischen Streamer und so, machst du halt das einmal. Die Leute kämen einer, die hören 3 Wörter von mir und gehen wieder. Die Wahrscheinlichkeit, dass jemand Neues in den Stream kommt zum ersten Mal, das sagt und mich versteht und nicht sofort abbiegt, ist 1 zu 100, 1 zu 50. Und es ist ja nur verständlich. Ich meine, ich gehe auch in den Stream rein, oh scheiße, der redet Koreanisch, ja, dann gehe ich wieder. Dann lasse ich kein Abo da. Haha, das ist lustig. Nein, ist nicht. Ich verstehe nichts. Lauter Zugroste. Ja, Zugroste. So muss man sagen. Geil, wie viel Sepp, merci nicht. Hast du schon von dem Quiet Place Spiel gehört? Orange Guy, ja, das ist eigentlich ursprünglich im Horror Oktober auf der Liste gestanden, aber irgendwie hat es mich dann doch nicht so hundertprozentig überzeugt. Weiß nicht. Der Kapitän schreibt nochmal. Also, falls mich wer fragt, punkto YouTube und wer einen geilen Stream macht, dann soll ich schauen, im Biergehäuse gemütlicher Kerl muss ich gehen. Ja, ich bin ganz gemütlich. Ich bin mir ziemlich sicher, dass die, warte, wie viel haben wir?
Und es werden, oder was heißt, es werden nicht mehr und nicht mehr weniger, es bleibt immer gleich. Die 116.478 Leute, die auf den Abonnieren-Button gedrückt haben, haben das wegen meiner Gemütlichkeit gemacht. Da bin ich mir sicher. Ah, hast du recht. Copy, merci dir. Der Bohrer schreibt, weißt was dann funny wäre, in die Nachschauvideos einfach Timestep bei Game Anfang setzen, aber Laberei für einen harten drin lassen. Das geht nicht. Deswegen mache ich seit einem Jahr Kapitel rein, wo man das am Anfang überspringen kann. Genau deswegen. Hat aber nichts gebracht. Also es macht keinen Unterschied. Es kommt, je nachdem, ich kriege es ja auch mit. Es kommt ganz das Allerwichtigste, bei mir jetzt zumindest, ich habe meine Community beieinander, die scheint mir recht stabil zu sein. Ich rechne schon seit 3 Jahren damit, dass es irgendwie aufhört oder abbaut oder sonst was, so ein Scheißdreck passiert, es wird immer noch krasser. Ganz wichtig ist, was für Spiel wir spielen. Wenn es was Neues ist fast egal, was ist, es sind 1400 Leute aufwärts da. Kommt dann noch auf die Jahreszeit und so, im Sommer haben sie immer ein bisschen weniger als im Winter und so weiter und so fort, aber ist egal. Beim zweiten Mal sind es 30% weniger, egal was für Spieler es sind. Beim dritten Mal sind es 40% weniger und beim vierten Mal sind es weniger als die Hälfte. Heute ein schönes Beispiel mit Call of Duty. Egal was wir spielen. Landi-Stream hat knapp 20.000 Aufrufe. Kein Stream, den ich jemals gemacht habe, außer Landi-Streams, haben 20.000 Aufrufe. Innerhalb der ersten 1-2 Wochen. Alles danach ist mir dann wurscht. Stalker. Oder auch ein Haufen Aufrufe. Neues Spiel, gutes Spiel, bekanntes Spiel, automatisch mehr Aufrufe und Zuschauer als normal. Was? Wie soll ich sagen? Aber niemand klickt im Nachhinein. Es ist auch so, dass YouTube, glaube ich, diese langen Streams, also die VODs, die da draußen stehen, andere Leute, die mich noch nicht kennen, nicht vorschlägt. Weiß auch nicht warum, keine Ahnung. Weil alle auf diese Short-Scheiße da erpicht sind. Das ist was, wo ich mich hoffentlich, ich versuche mich wieder etwas zu bessern im neuen Jahr. Das nehme ich mir für das neue Jahr vor, dass ich im Monat, so, ja, was heißt, eigentlich gar keine Zahlen nicht vorstellen oder sonst was, wieder ein bisschen mehr Shorts aus die YouTube-Videos, also aus den Streams ausschnipseln werde. Hätte es genug gegeben seit der Sommerpause, genügend. Und nicht einen einzigen habe ich gemacht. Frag mich bitte nicht warum. Weil ich mittlerweile einfach keinen Bock mehr habe auf Videos schneiden. Ich hab keine Ahnung warum. Been there, done that, keine Lust mehr. Das hier ist alles, was ich immer wollte, seit 2015. Ich wollte immer Streamer sein. Nicht mehr, nicht weniger. Gibt's eigentlich auch wieder neue Projekte? Hat sie? Das hat schon einmal jemand gefragt. Und die Antwort darauf, die gefällt mir auch nicht, aber es hilft nicht. Ich habe alles gemacht, was ich machen wollte. Es gibt nur eine einzige Sache, die ich noch gern irgendwie eindeichseln darf. Da haben wir letztes Mal drüber geredet. Das ist so eine Live-Geschichte. Ja, es war ursprünglich die LAN-Gewinn. Jetzt war mein Augenmerk auf ein Landi-Turnier gefallen, aber der Landi ist Schrott. Jetzt gehen wir langsam aber sicher die Optionen aus. Ich habe alles gemacht, was ich machen wollte. Und das, was ich am liebsten tue ich immer noch regelmäßig, ohne einen einzigen Ausfall. Also ich bin einmal besoffen gewesen in den 6 Jahren, kann nicht passieren. Und das da, solange da Leute da sind, die da zuschauen, mittlerweile bin ich also ein bisschen in einer Bringschuld. Ja, da haben wir auch schon oft einmal drüber geredet. Wir haben einen Haufen, da brauchst du bloß in den Chat reinschauen, wir haben einen Haufen Leute mit einem grünen Namen. Das sind Leute, die gingen da her, haben mich kostenpflichtig abonniert und kriegen dafür eigentlich nichts. Das machen sie aus reiner wirklich Nächstenliebe. Ich meine, die ganze Donaterei, also die kriegt sie auch mit. Dann kann ich mir nicht einfach da her sitzen und dann geh. Und dann sag ich, ja, okay, jetzt mach ich nicht mehr, tschüss. Und die Leute mit dem grünen Namen, das sind einfach YouTube-Mitglieder, die monatlich in einem Abo drin sind und 5 Euro zahlen für das, dass ich tue, was ich da tue. Deswegen tue ich mir einfach schwer zum sagen, fickt euch, ich hab keinen Bock mehr. Und ich habe auch immer noch Bock. Das irgendwann war es mir auch wurscht. Ich glaube, irgendwann war es mir auch wurscht. Wenn mich Streamen so anfucken darf, wie die anderen Sachen, die ich aufgehört habe, und ich habe eigentlich mit fast allem aufgehört, das fuckt mich nicht an. Das ist auch das Falsche. Aber How-Tos und Kruzifix machen über diese Themen, das fuckt mich wirklich an. Das nervt nur noch. Oder hat nur noch genervt. Mittlerweile haben wir über den Berg drüber.
dass ich mir da irgendwie was schmatzen muss, wie, ja, gib mir doch mal wieder Videos, wird er schon gar nicht mehr gefragt, ist ja gut so. Russenmann! Bist du nicht schon Ewigkeiten Mitglied? Was ist denn da los? Egal! Aber in den Chat habe ich der Herr Russensepp. Gibt offensichtlich von denen ja auch nur normale. Merci dir. Basti! Mein Name ist Grün. Basti Kö? Was? Was? Ja, du bist doch vorher... Warst du vorher nicht geresept? Natürlich ist dein Name grün. Alle Namen! Irgendwann müssen alle Namen grün. Dankeschön. Schluss jetzt damit. Wann kommen wieder Videos? Das war jetzt klar, dass das kommt, aber ist wurscht. Stefan! Wäre dann fast interessant, wie viele trotzdem das Abo dalassen, weil sie es gar nicht mitbekommen, dass du nichts mehr machen würdest. Nicht viel. Weil die alten Videos, die haben nur Aufrufe, ja, aber die haben so irrelevant wenig. Die sind im Monat auf so einem alten Video wie How to Leberkäse oder Preisenkinder oder die ganzen für meine Verhältnisse, ultra viral gegangen Videos, die völlig eskaliert sind. Und da gibt es ein paar, die haben fast keine Aufrufe mehr. Und die Dinge generieren Abos. Das ist übrigens mein Tipp an jeden, der mit sowas anfangen möchte, was ich da tue. Fang ja nicht mit dem Streamen an. Bau dir eine Community auf, egal wo. Das kannst du von mir aus auf Facebook machen, ist mir scheißegal. Aber mit einem anderen Content als Livestreams. Du hast, wenn du die hier sitzt, zum Streamen anfängst, keine Chance gefunden zu werden. Weder auf Twitch, noch auf YouTube, noch sonst irgendwo. Been there, done that. Mach's wie ich. Mach Videocontent, am besten aber mach nicht denselben Fehler wie zu dem Thema, das du eigentlich später mal machen möchtest, nämlich Gaming und nicht Leberkassemen. Aber es war halt bei mir nun mal so, das hat auch Spaß gemacht, 2-3 Jahre lang, aber irgendwann ist mal gut. Und bau dir da eine Community auf. Und dann gehst her, dann musst du mit leben können, dass wenn du den Contentbruch reinhaust, wie es ich gemacht habe, dass von den 116.500 Abonnenten da nur, wenn überhaupt, 15 da sind. Wenn überhaupt. Weil du halt einfach, das sind Leute, die haben die abonniert wegen einer Leberkassemme, die wollen die nicht beim Call of Duty spielen sehen. Aber ein Teil von denen ist wurscht, was du tust. Wenn es einigermaßen brauchbar ist, was du tust. Siehe die 430 Kanzeln, die am Freitag um 10 Uhr auf die Nacht nichts Besseres zum tun haben, wir meinen Scheißschmerz da 2 Stunden hören. So darf's ich machen. Trotzdem Videocontent machen und parallel dazu streamen, wenn es auch vor 0 Leute ist. Warum? Habe ich übrigens auch gemacht und zwar sehr lange, damit du ein Gefühl für diese Kamera kriegst, ein Gefühl für dieses Mikrofon kriegst und ein Gefühl für hin und her und damit du ein Gefühl dafür kriegst. Und selbst wenn bloß einer zuschaut, und das ist das Schwierigste, tu so, als Daten 1000 zuschauen. Führ die auf, als Daten 1000 Leute zuschauen. Das ist der schwierigste Teil. Und dann wird's. Irgendwann wird der Tag kommen, wenn du dabei bleibst und es nicht kompletter Scheißschrott ist, dass es anfängt zum Funktionieren. Gib wieder Brief und Siegel. Ich esse Leberkassemi, wenn du Call of Duty spielst. Das soll nicht heißen, dass ich keine Leberkassemen mag. Natürlich, ich glaube, ich friese in der Woche sogar mehr als 2 Leberkassemen, immer noch. Aber ich mag halt einfach, ich habe den Content gemacht, ich habe alles rausgeholt, was geht. Ich weiß nicht, aber ich glaube, ich bin immer noch der größte Mundart-Streamer, den es gibt. Also irgendetwas muss ich richtig gemacht haben. Irgendwas muss, keine Ahnung. Irgendwie muss hingehauen haben. Ich brauche mich, glaube ich, nicht recht lang dafür rechtfertigen mit nichts mehr. Oder ich habe so viel Scheiße gemacht. Was soll ich noch machen? Es gibt andere Streamer. Also ich wüsste keinen anderen Mundart-Streamer aus der Gaming-Seiten wohlgemerkt, der erstens so selten streamt wie ich im Vergleich zu den anderen, die sich am Tag 8 Stunden daher sitzen, aber ich habe so einen Vollschlag, macht euch ein Dings kaputt, ein Hobby kaputt, also ich tat's, deswegen bin ich noch kein Fulltime-Streamer. Es wurde darüber nachgedacht, derzeit nicht habe ich, natürlich wurde da darüber nachgedacht, aber ich habe halt einfach das Gefühl so mit, wenn ich 5 Tage, Freitag, also Montag bis Freitag,
Meinetwegen ab 4 Uhr Nachmittag bis um 7:30, halbe Stunde Pause und um 8 Uhr bis um 11 Uhr. Also nicht einmal 8 Stunden quasi. Das hat sowieso nicht gehen, weil ich nach 2 Tagen nicht mehr schmerzen kann. Also ich darf durchdrehen. Ich sag das, was ich da durchdrehen. Ich darf mein Hobby auf den Tod hassen. Fulltime kannst du das Niveau von 2x3 Stunden Streams nicht aufrechthalten und dann wird's fad. Ich bin sehr schlecht irgendwie in Dingen, ich rede viel, aber sage irgendwie nichts. Genau das, was der MRC schreibt, das ist mein Gefühl dabei. Dann ist nichts, keine Ahnung. Ich kann, es ist auch unmöglich, sage ich dir, was es ist. Ich kann unmöglich 8 Stunden am Tag, 5-mal die Woche das Level an Energie und Enthusiasmus und ich bin voll dabei und hab voll Bock halten. Das ist unmöglich. Und dann wird's langweilig. Und dann gebe ich dir, da bin ich mir auch 100%ig sicher, dann warten die Zuschauerzahlen jeden Tag, so wie jetzt gerade. Da feiert der Eins auf einen drauf, Freunde. Das wisst's. Am Montag haben da 1000 Leute mehr da. Am Mittwoch haben in der Regel 1000 Leute, nicht immer, aber manchmal 1000 mehr Leute da. Da bin ich schwer davon überzeugt und never touch a running system. Das machen wir jetzt seit fast 6 Jahren so. Fast. Im Februar wären es 6 Jahre. Never touch a running system. Über den Winter, alle 2 Wochen, ab und zu mal Freitag noch mit dazu streamen, wenn wir Spiele haben, die länger sind. Montag, Mittwoch, volle Kanone rein. Und dann daten uns nämlich auch die Spiele ausgehen. Da bin ich mir sicher. Ich tue mir jetzt schon teilweise hart manchmal. Da wo ich mir denke, so, fuck, momentan musst du wieder irgendeinen Scheiß rausgreien oder irgendwas Altes rausgreien oder sonst irgendwas. Kommt schon mal vor. Kommt schon mal vor. Und das darf dann schneller gehen, wie wir schauen können. Und dann müssen die halt stundenlang diese Schinkenspiele spielen. Und irgendwann kriegst du, ich darf durchdrehen. Ich glaube, es passt genauso, wie es ist. Ich glaube, es passt genau, wie es ist. Porsche! Moment mal, was ist denn eigentlich mit deiner Muse? Blau-weiße Karos läuft heute noch bei mir. Weißt du, warum ich aufgehört habe damit? Das ist jetzt wahrscheinlich schwierig für einige, sich in diese Lage zu versetzen, aber du haust ein Lied aus wie weiß-blaue Karos, machst dann andere Lieder. Ich weiß gar nicht, wie viele Streams das auf Spotify hat. Allein nur auf Spotify. Habe ich schon lange nicht mehr nachgeschaut. Lol. Warte mal. Irgendwie komisch, wenn ich mich selber suche, aber ich suche mich mal selber. Haben wir immer noch 10.000 Hörer, knapp. 3,1 Millionen. Was ist denn da eigentlich passiert, oder? Der Stats schreibt, Alter, das heißt weiß-blaue Karos. Ja, chill mal. Ich weiß nicht, wie lange der Porsche schon dabei ist, weil die ursprüngliche Version heißt blau-weiße Karos. Wissen manche nicht. Ist ja vollkommen wurscht. Du machst ein Lied, da hast 3,1 Millionen Aufrufe oder halt im Millionenbereich und dann machst andere Lieder, die du selber eigentlich Welten besser findest. Und auf denen hast dann, in Anführungsstrichen, bloß 200.000 Aufrufe und so. Und dann denke ich mir, naja, besser wird's nicht mehr. Okay, tschüss! Und wenn ich keinen Bock mehr hab, dann kommt da nur noch Scheiße raus. Ich muss schon auch Bock haben, so ist es nicht. Ich hätte schon die ganze Zeit nur ein Lied in der Pipeline. Also ich habe es nicht aufgenommen und so, aber der Text war da und der Beat war da. Ich habe es sogar schon gekauft gehabt und so. Und umgemodelt, wie ich es halt selber mache. Und da hat nur auf Vorfälle warten, damit man da was draus machen kann, aber es passiert irgendwie auch nicht. War blau-weiße Karos nicht geclaimed wegen dem Sample, das du da genommen hast? Gute Frage. Warte mal. Blau. Nö. Ich glaube, da habe ich generell aus die ganz alten Lieder, die haben ja, das ist ja von 2014 oder so, habe ich generell die Werbung ausgeschaltet und dann wird da nichts geclaimed. Danke für 3,1 Millionen Streams übrigens. Wer meine Musik noch nicht kennt, da haben wir schon lange nicht mehr drüber geredet. Ich habe schon lange keine mehr gemacht. Wann war das? Wie alt ist das letzte? Ich glaube vor 2 Jahren oder so, oder vor 2,5 Jahren im Sommer. Suchst auf Spotify nach Birger, viel Spaß. Porsche Messe für den 5er. Freunde der Sonne, jetzt gehen wir ins Bett. Du, 10 nach 10.
Wenn man schnell was das Discord sagt, ist da irgendeine anwesend. Oh, Tatsache. Und werde ich noch ein bisschen, eventuell werde ich noch ein bisschen in WoW einluren. Vielleicht aber auch nicht. Schauen wir mal. Ich entschuldige mich! Es tut mir leid, dass Call of Duty einen nicht hingehört hat. Dafür haben wir einen Blätschmann und ein bisschen ein Video-Review eingeschissen. Und ich hoffe, es hat trotzdem passt. Meine Damen und Herren, es war mir ein Fest. Ich hoffe, ihr seid so nicht base an den Nachschau-Squad. Schöne Grüße. Habt ihr habt eine neue Podcast-Folge gekriegt. Ich bedanke mich ganz herzlich für die Donation-Eskalation. Ich weiß nicht, was das soll. Ich sage das freiwillig, wie es ist. Ich weiß nicht, was das soll. Wir haben halt nichts da. Ich bin da gesessen. Und was soll das? Geil, wie viel Sepp! Vergiss mein nicht. Verstehe ich nicht. Ach, Moment, du hast da noch irgendwas geschickt, der Geilbefehl. Weißt du noch, wie der einer im Live-Obot hat, er darf da eigens Zeittisch stehen, machst der Biergeduld im Beistinger Moos, Bierger Kindelmarkt am Garnacker Weiher, Biergerkon im Landauer Gümi. Ich habe so viele Möglichkeiten und lustigerweise habe ich just jetzt, Lust heute, quasi fast eine Anfrage gekriegt für ein Live-Event. Ich mag es halt einfach nicht. Es ist einfach ein Unterschied, ob ich da von einer Kamera umeinander hampelt oder im Real Life. Irgendwie. Ich weiß auch nicht warum. Ich weiß es nicht. Wobei das, was mir da halt geschickt worden ist, Ich kann nicht drüber schmerzen. Ich kann nicht mehr irgendwas spoilern. Ich muss jetzt einmal Maul halten, sowieso nicht, dass ich irgendwas verrate. Wow, das war eventuell kommt etwas zurück, was verloren geglaubt war. Heute einmal mega. Danke für die ganzen Donations. Danke fürs Zuschauen. Ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Wer am Montag zum Lande nicht da ist, der kriegt da drüben Schein von der Kursela. So sieht's aus. Dankeschön für alles. Kuss auf die Nuss. Und jetzt schleicht euch ins Bett. Ja. Like. Du hast Likey. Du ein Likey. Du ein Like jetzt hier! Hast geliked, so ist recht. So. Und vielleicht ist ja jemand neu dabei, wer weiß. Vielleicht ist irgendjemand komplett geschubst und ist neu und denkt sich, hey, was labert der? Ja, ist cool. Mach's mir ein Abo rein. Glocken, ja, halt einmal. Schleichen wir uns ins Bett, gute Nacht. Bis Montag, 20 Uhr, Landi. Nächsten Micker, Stalker 2. Sonntag in einer Woche. Jahresmerch-Release. Ich möchte haben, dass mein Shop kaputt geht. Es wird versandkostenfreien Versand geben. Ihr könnt alles einzeln bestellen. Ich möchte haben, wenn du dir 5 Teile bestellst, dass du alle einzeln kaufst. Ich möchte sehen, ob wir den Shop kaputt kriegen. Ich möchte es sehen. I wanna see it. So, jetzt schleicht euch. Kuss auf die Nuss, danke fürs Zuschauen, danke für Donations, danke für die Mitgliedschaften, Press F für Mods, Press, einfach ganz für Fs, ist eh wurscht für wen. Für alle, die da waren. Alle anderen haben keine Ahnung. Schleicht euch. Habe! Die Tröte wird auch nicht langweilig. Da ist mittlerweile so viel Lörz drin, Alter, das alles spätestens. Jetzt schleichen wir uns. So, heute gibt's ja keine dumme Fresse, ich mach einfach so. Okay, tschüss!